So, erst einmal en Scheiß dazu mache. Ich tun schon wieder saulang im Chat umeinander und weiß überhaupt nicht, was ich eigentlich da tue. Funktioniert's überhaupt, funktioniert's überhaupt, funktioniert's überhaupt, funktioniert's überhaupt? Ich weiß nicht, ich weiß nicht, ich weiß nicht, ich weiß nicht, ich weiß nicht. Offensichtlich ja, offensichtlich ja, offensichtlich ja. Habit an diesem wunderschönen Mittwochabend an 130 Leut, die schon wieder da sind, bevor es überhaupt losgeht. Geht überhaupt das Mikrofon? Das wär ein fragwürdiger Moment gewesen, wenn ich umeinander hampelt und umeinander kas und dann geht's Mikrofon nicht. Das ist irgendwie seltsam. Ein wunderschönes Habit. Ich bin's, der Birger. Heit is Mittwoch und heit wird wieder gezockt. Am Montag haben wir auslassen, da war Feiertag, den hat mir ja einmal genehmigt. Nicht wahr? Nicht wahr? So, bevor wir überhaupt anfangen, bevor überhaupt irgendwas passiert, erst einmal habe die Ehre an den Herrn Baumgarten, an den Charles, an den Camouflage, an den Herrn Lautmeier, an den Herrn Leigen, an den Lorenz, an den Simulatorzocker, an den Technikfreak, an den Max Huber Christoph. Wie heißt jetzt? Max Huber oder Christoph? Also ich hab grad einen gegrüßt, nicht drei. Ja, vielleicht hab ich auch drei gegrüßt, ich weiß das schon. An den Christopher, an den Genius, an den Herrn Reiser, an den Herrn Grickel, an den Herrn Hiebler, an den Essonim, an den Andreas, an den Herrn Huber, an den Herrn Lehrer, an den Herrn Jodl, an die Leberkassemi. Wen haben wir da noch so? An den Meister 77, an den Feder, an den Anubis, ein bisschen an seine Mitglieder grüßen, muss auch mal sein, der Herr Janik. Wo haben wir noch? Da müssen mehrere Mitglieder da sein. Wo haben die Mitglieder? Hallo! Hans Mampf! Das ist ein schöner Name. Servus Birger, hast du Ostern gut überstanden? Ich meine, wie kann man Ostern nicht überstehen? Ich weiß jetzt auch nicht, Ostern ist in der Regel nicht so der Grund, dass man sich jetzt 40 halbe einlittert. Ich meine, jetzt Wochenende hat da gleich viel Gewicht. Scheiße drauf, ob der Jesus Sepp am Karfreitag irgendwo am Kreuz umeinander sandelt oder nicht. Haut drin, schöne Grüß, Mister D-Light, vergelt's Gott für den Zwickel. Wo waren wir jetzt weiter grüßen? Der Herr Feder haben wir schon gehabt, der Herr Meier haben wir, glaub ich, auch schon gehabt. Die Dani, die Denise, den Herrn Fink, den TNT-Player, den Tobias, geht das schon wieder los. 38 Division Nibelungen. Ich weiß nicht, wir haben ja wieder mal so weit, dass ich nicht weiß, was man zu den Namen sagen soll. Ich weiß nicht, ich weiß nicht. Vergelt's Gott für den Euro, Alter. Vergelt's Gott! Vergelt's Gott! Ja, jetzt ist, also mit zwei Tagen nicht da und alle flippen aus. Ich kann nichts lesen. Es tut mir wirklich leid. Mika auf die Hocken zum Zocken, dummer Docken statt Flocken, da hocken, weiß ich nicht. Merci für den Zwickel, merci für die, das ist wieder Donation, die ich nicht lesen kann. Ja, ich hab's immer noch nicht gefixt, ich weiß, ich bin der faulste Scheißhaus-Motherfucker, der umeinander rennt. Es tut mir auch irgendwo leid. Irgendwo ist mir aber auch wurscht. Es hilft aber auch sowieso nicht. Es tut mir schon ein wenig leid. Es tut mir schon ein wenig leid. So, wo haben wir? Wo haben wir überhaupt stehen geblieben? Ich habe eine tolle Nachricht zu verkünden. Ich hab mich tatsächlich aufgerafft. Ich hab ja verzählt, letztes Mal schon oder vorletztes Mal irgendwann, ich hab mir tatsächlich endlich was, in was ihr da die ganze Zeit investiert, mit eiere Zwickel und Euros und manche Leute mit alle 5 Minuten 15 Euro und 50er und was weiß ich. Hab ich mir was geleistet. Ich hab mir was geleistet, und zwar eine Kamera. Ja, eine anständige Kamera. Ja, nicht für das da. Da geht bloß eine Webcam. Ja, ich hab mir eine Spiegelreflexkamera zum Filmen und so weiter geleistet. Jetzt geht's wieder total zu. Mister Markus, vergelt's Gott für den Euro. Habit. Und wer ist der andere? Ich kann's nicht lesen. Faisal. Ich weiß nicht. Faisal. Faisal. Ich kann's nicht lesen. Doch, Faisal. Faisal. Mister Faisal. Vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft im Vollbier Squad. Ihr wisst, was das heißt, ab in den Chat. Habit, Herr Faisal! Und vergelt's Gott für deine Vollbier-Mitgliedschaft. Weißt schon, was ich eigentlich sagen möchte. So, und am Sonntag kommt ein neues Video. Ist ein bisschen kurz, aber ist mir wurscht. Ja, es ist was, auf das hab ich schon so lang Bock. So lang auf dieses neues Format. Ja, das sollte ich vielleicht auch dazu sagen. Und ich bin schon fertig damit. Und ich muss mich sauber. Herr Schipani, vergelt's Gott für deine 99 Cent an dieser Stelle. Ich muss mich vielleicht zusammenreißen, dass ich's nicht herzeig. Jetzt da im Stream. Ah ja, am Sonntag, Sonntagnachmittag kommt's. Der Birger, kannst du mir alle die Steffi grüßen? Das weiß ich nicht, ob ich das kann, aber das tue ich doch gern. Steffi! Du, der Division Nibelungen Sepp sagt Habe die Ehre und merci für deinen Zwickel. Herr Weber, Birger, hast du die Musi angehört? Was für Musi, Alter? Ich bin ein Rasensprenger. Er läuft bei mir. Du hast gesagt, du gibst heute Ruhe, hast du gesagt. Eine Kloschüssel, erholt ein Klebestift, Hashtag Allahu Akbar. Allahu Akbar. Da muss ich husten vor lauter Ding. So, jetzt müssen wir Streamlabs dann eben auch wieder aufmachen, weil Leute schon wieder mit dem Geld umeinander werfen und ich kann's nicht lesen. Es tut mir wirklich leid. Es tut mir wirklich leid. So, ich hoffe natürlich inbrünstig, ja, dass euch das gefällt, was ich da gemacht hab. Es ist Ich bin selber nie damit zufrieden. Is ja jetzt, wo, Herr Lucker, oder Lacker oder wie auch immer. Vergelt's Gott für den Zwickel. Habe Tritt aus Bruchsal. Wo is denn Bruchsal, Alter? Keine Ahnung. Aber habe die Ehre aus Landau. Vergelt's Gott für den Zwickel. So. Wer hat jetzt da schon wieder mit irgendwas umeinander geschmissen? Der Chefhoffi. Vergelt's Gott für den Zwickel, habe Tritt, weitermachen. Okay. Kurz und knapp, vergelt's Gott für den Zwickel, mach ich weiter. So. Wo sin mer? Weiß nicht, wo mer sin. 5 nach 8. Jeder, der halt nei is, mir haben über so 10 Minuten, haben wir uns am Einfinden, und dann geht's weiter mit Tomb Raider. Ja? Shadow of the Tomb Raider, um genau zu sein. Ich hab vorher schon mal gefragt, wo mer stehen geblieben sin. Ich hab's jetzt schon wieder vergessen, aber das werden wir dann gleich rausfinden. Und ja. Ansonsten, ich mag eigentlich gar nicht recht viel verraten vom neuen Video. Ja? Nicht spoilern oder sonst irgendwas, hat auf alle Fälle was mit Bier zum tun. Und mit Bledschmarz. Und mir geht's hauptsächlich darum. Mister Bavarian! Bin auch wieder da, hoffe auf einen geilen Stream. Ja, Mister Bavarian, darauf hoffe ich, um ehrlich zu sein, auch. Aber Tomb Raider hat uns bis jetzt noch nicht enttäuscht, muss ich sagen. Es spielt gut, spielt sehr gut, gefällt mir sehr gut. Und der eine oder andere Vogel, der wird schon mal vorbeifliegen, hoffe ich. Und ansonsten schauen wir der Lara auf den Arsch und dann passt das schon. So, ja, mehr mag ich eigentlich schon gar nicht sagen. Es geht um Bier, Bledschmarz und mir geht's hauptsächlich um die Technik dahinter. Ja? Ich tät gern gut mit einer Filmkamera. Ich tät so gern was verzählen! Laura! Instant Like, wie allweil, Bitch! Grüß dich, habe die Ehre, vergelt's Gott für den Zwickel, 90. So, ja. Ich hoff natürlich, dass es euch gefällt, weil dann mach ich weiter damit. Wenn nicht, dann nicht. Servus aus Unterfranken! Guck jetzt mol dein Stream. Das freut mich narrisch, Herr Berner, vergelt's Gott für den Zwickel, 29. Jetzt is wieder gut mit Donations, haben wir's jetzt, haben wir's für heute wieder? Nein, haben wir nicht. Okay. Freestyler, habe Tritt aus Niederösterreich. Es gibt quasi Niederösterreich. Wo ist denn das? Links unten. Ist das Steiermark? Ich kenn mich in Österreich nicht so aus, ja. Steinigt's mich nicht, ja. Ich bin nicht aus Österreich. Ich darf mir das erlauben. Skaniana! Skani, Skani, Skaniana, habe die Ehre, voll bis Squaddel. Herr Skaniana, vergelt's Gott für deine Vollbier-Squad-Mitgliedschaft. Bitte einmal in den Chat hinein, habe Tritt, Mister Skaniana. Herr, läuft bei mir, vergelt's Gott für den Zwickel, Fegel, Vogel, Fegel, was? Fegeln, halt Vogel. Ja, das ist aber haarscharf. Ja. Da wär ich auf Messers Schneide bewegen müssen. Lacker, Bruchsal ist in Baden-Württemberg. Hashtag Vogel! Vergelt's Gott für den Zwickel. Schön, wieder was gelernt. Baden-Württemberg, gleich mal hier sauber an die, ja, kenn also ein bissel, ja, es gehört schon auch noch ein bissel dazu, so ist es nicht. Ein bissel, bissel schon noch. Bissel, das kann man schon lassen da hinten. Kann man schon lassen da hinten. Solang du verstehst, was ich verzähl, dann passt das schon. Wo ist denn Heiselgeck, geiler Wichser? Vogel! Ja, jetzt fängt das schon wieder. Nein, der Flo ist immer da. Ja, da wundert mich schon gar nichts mehr. Anubis, vergelt's Gott für deinen Zwickel. Flo, vergelt's Gott für deinen Zehner. Habe Tritt, Birger, magst du einmal einen Hirs grießen? Ja, habe die ERRRT, Birger, magst du einmal einen Hirs grießen? Lächelndes Gesicht mit Sonnenbrille. Sonnenbrille hab ich ja grad keine, aber lächelndes Gesicht. Hey, Hirs! Der Flo sagt, habe die Ehre! War das okay so? War das gut so? Okay, also ich glaub ja. Ich glaub, das ist gut. Vergelt's Gott, Alter, wie jedes Mal. Und an euch alle anderen auch. So, wie lange haben wir da? Es ist 20:08 Uhr, 8 Minuten 3. Wir haben noch 1,5 Minuten, dann werden wir mal die Donations einstellen, weil sonst können wir wieder nicht spielen. Ja? Ja? Was? Beim neuen Video geht's um Bier? Na. Hat er nicht gesagt. Es geht aber auch vielleicht ein bissel um Radler. Vielleicht. Weiß man noch nicht. Nein, es geht um, ich mag nicht zu viel verraten, weil sonst weiß man, was es ist und es soll ja, wie soll ich sagen, ja, die meisten schauen das Thumbnail sowieso nicht an und den Titel lesen sowieso nicht, die drucken einfach bloß drauf, hey, Birger-Video, da schau hin, plupp. Und dann hoffe ich, unterhält euch das. Ja, es ist ein bissel kurz, es liegt aber auch daran, dass es ein Haufen Arbeit ist, aber das seht's dann oder versteht's dann, wenn ihr's seht's. Und wenn das gut ankommt, dann gibt's mehr davon. Wo das herkommt, da gibt's noch so viel. Da gibt's so viel, das quasi schon fertig ist, dass dann die Schelz reißt. So! Wo sind wir? Wo haben wir? Vogel, Depf, Arsch, weiß nicht, scharfe Mieze, Bostros scheißen, keine Ahnung. Was weiß denn ich? Oh nein, kein Radler. Bier ist allweil gut. Was, Radler? Ja, das seht's dann schon. Ja, ja, jetzt ist die Empörung wieder groß und wenn ihr's dann seht's, dann. Ja, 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 ja. Wie, wo, was? Wer sagt da was von Dame? Wo ist Dame? Wo ist eine Dame? Wo ist eine Dame? Wo sind Damen? Haben Damen da? Alle Damen ab in den Chat, habe. Und ich möcht auch, ich weiß nicht, wie ihr das macht, aber ich möcht im geschriebenen Text das, das möcht ich lesen können. Bei dem Drehding mit dem Wasser. Ah ja, stimmt. Stimmt, da hammer, stimmt. Dann hat der Streampixel, da hammer, stimmt, hammer vorher schon drüber geredt. Oh, das Zeig da rundum dran, muss ma Wasser reinilassen oder Öl, brennt oder was weiß ich. Dann, glaub ich, hammer die Wend hammer aber noch down gebracht. Und dann war's der Teufel. So, wir hammer bei 10 Minuten. Ja? Ja, geil, Biffy, Tritterli, servus Landauer, Biffy und Grüße an die scharfsten Chicks von Dingolfing. Du nicht schon wieder Weiber angeiern. Du nicht schon wieder, du weißt ja gar nicht, Handy, hä? Du tust da Minderjährige angeiern. Okay, gibt's so einen Stress, gell? Was weiß ich, wie alt das die Laura und die Freundin aus Dingolfing ist. Ich wollt's bloß gesagt haben. Jetzt meinetwegen, was möcht's. Das is ja mir wurscht. Nein, is ja gut. Herr Bichler, vergelt's Gott für den Euro, aber Bier, schöne Grüße aus Oberösterreich. Oberösterreich, Niederösterreich, also quasi, gibt's Mittelösterreich? Haben die auch da? Oder gibt's Linksösterreich, Rechtsösterreich? Weiß ich nicht. Gibt's das? Weil ich kenn mich da nicht aus. Kenn mich da nicht aus, aber ich glaub, dass es mir wurscht ist. Was ich dir sag, dann machen wir die Scheiße dazu und spielen wir Tomb Raider. Ha, ihr Bock? Habt ihr Bock? Mister Bavaria, jetzt hört's auf. Weiter geht's mit der Zerpimmelung. Auf sie mit Weiter geht's mit der Zerpimmelung. Auf sie mit Zerpimmelung. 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 Mister Bavarian, vergelt's Gott für den Fünfer. Is gut, wir haben jetzt wieder genug Kohle beieinander. So, jetzt, mein Abend ist bezahlt, danke. Hab Drittel ist Oberösterreich. So viel Österreicher han da. Das ist wirklich, oder Österreicher han so geldig. Das sind die einzigen, die mit Geld umeinander schmeißen und einschreien. Zum Motz, guten Abend, Chef, Putzkolonne ist da, 10 Minuten sind Umfang, Huzifix. Ich bin da eh schon dabei. Ich red doch so gern. Ha? Wie lang hat's jetzt dabei? Ich red doch so gern. Der Fendt-Fan schon wieder. Hab Dritt, vergelt's Gott für den Zwickel. John Deere. Bitch. So, jetzt is ja gut jetzt. Herr Gnädelfriedhof, akademische Viertelstunde ist rum. Her mit die Depf. Ihr wollt's Depf, dann sollt's Depf kriegen. Oh, ich glaub, dass noch Ding eingestellt ist. Oh, schaut euch den neuen Effekt an. Oh, boah, lecker, Alter, da kriegst, das machen wir jetzt 3 Minuten lang, da sitzt da jeder mit dem Epilepsi daheim und kennt sich nicht mehr aus. Falls jetzt wieder die Superschlauen kommen, die mir aufklären wollen, dass Epilepsie keine lustige Krankheit ist, das weiß ich. Ich kenne jemanden, der hat das. So, gut. Den ganzen Tag muss ich mich rechtfertigen, wenn ich was sag. Was ist denn eigentlich da los beim Gens Spenny da? Ja, mag ich aber auch hoffen. Was ist da los? So, Spielaufnahme, da ist noch Sekiro drin. Ja, ist schon klar, dass da nicht geht, verstehst? Ist ja klar, dass da nicht geht. Ist ja klar, dass da nicht geht. Los geht's jetzt. Her, anfangen, weitermachen. Fortfahren, in Cenote sind wir oder sonst wo, was weiß ich nicht. In irgendeinem Dschungelloch. Der Lacker, wer kann dich nicht verstehen? Ich verstehe nur deppt. Deppert oder Depf? Also ich glaub Depf, weil D und F han doch relativ nah beieinander. Herr Bernhard, servus aus Unterfranken. Unterfranken, hast vorher schon geschrieben. Vergelt's Gott für den Zwickel 29 und vergelt's Gott an denjenigen, der grad schon, weiß das eh. So, wir haben ja da, oh Gott, ja, wir haben ja in dem blutigen Scheißloch, Alter. Ja, und haben einen Poncho an. Ich mag keinen Poncho. Ich mag, weiß ich nicht, Haudenge Minihosen. Sagt man da Minihosen? Ich weiß nicht. Warten, Frauen unter uns. Minihosen? Sagt man da Minihosen? Ich weiß, ah! Kamera! Nicht verrücken! Bleib da, wo du bist. Mein Kopf ist abgeschnitten schon. Schau aus wie der Frankenstein, Mann. Boah, die da noch zwei so Schrauben und dann geht's los. So! Ja, lang genug umeinander gegichtelt, wo müssen wir hin? Fließendes Wasser an dem Rad. Um Gottes Willen. Da spielst du mal vier, ich hab, glaub ich, diese Woche hab ich 54 Stunden auch noch gespielt. Oder 55 Stunden, keine Ahnung. Und es ist rausgekommen vor einer Woche. Ja, man merkt, ich hab nicht viel zum tun im Leben. Ja, wir müssen da irgendwas machen. Warum bin ich überhaupt in der Hocken? In der Hocken! So, da müssen wir auf alle Fälle irgendwas tun. Wir müssen die Dinger, irgendwie müssen wir das Zeug da verschieben, damit da ein Wasser rumkommt. So, jetzt warte mal. Jetzt warten Sie mal, jetzt warten Sie mal. Jetzt schießt man mal, na, was, mit dem schießt man mal überhaupt nichts. Da schießt man mal ohne. Ja, das machen wir da einmal fest. Bringt das was? Bringt das irgendjemandem weiter im Leben? Das werden wir jetzt einfach mal testen. Was ist los? Frau Alexandra, hab ich, bin einmal wieder am Start. Das freut mich, vergelt's Gott für den Zwickel. Viel Spaß beim Zuschauen. Na, falsche Richtung. Danger Mike, schmeißt du da schon wieder mit 10 umeinander? Außer mit die Depp gibt's Nudeln. Warum übersetzt man die? Merci für deinen Zehner, Alter. Zu viel. Der Zeit gibt's Nudeln. Das liest lustigerweise ziemlich sauber vor. So. So. Das Wasser kommt von da oben aus, da müssen wir irgendwie reinscheißen, ich weiß auch nicht wo. Machen wir erst einmal einen sauberen Körper! Körper! Das ist gut. Der hilft uns weiter im Leben. Also ein sauberer Körper, ja, sauber unterm Poncho einluren. Das ist auch nicht schlecht. Ja? Sauber unterm Poncho einluren, das mögen wir. So, jetzt müssen wir nachdenken. Kinder, helft's mir mal. Bevor ich da wieder eine Viertelstunde, da bin ich letztes Mal schon eine Viertelstunde rundum gelaufen. Was haben Sie aber für ein scheiß Problem, dass Sie sich in Hocken. So, kann man da jetzt ohne schießen? Kann man da ohne schießen? I weiß doch aa net. I weiß doch aa net. So. Ich brauche fließendes Wasser an dem Rad. Sie braucht fließendes Wasser an dem Rad. Ja, vielleicht brauch i Depf im Gsicht. Keine Ahnung. Kann aa net alles han, was i mir einbild. Schaue mer do amal, was gibt's do? Do gibt's absolut gar nix. I hab absolut keine Ahnung, was das do soll. Buschi! Habe die Ehre, Buschi, vergelt's Gott fürs Zwickel. So. So, so, so. Das Wasserdings werd wahrscheinlich das Wasserradl dreien und das werd wahrscheinlich irgendwas aufhaxen, keine Ahnung. Mir müssen das do oben, das oberne Ding do, irgendwie so dreien, dass das in das Teil do an der Seite reinfließt und dann do an der Seite vorbeifließt und überhaupt und so. Das heißt net Minihosen, sondern Hotpants, alter Mann. I weiß doch eh. I weiß doch eh, i hab doch gewusst, dass wieder einer daheim sitzt, der mir jetzt dafür wieder 1 Euro spendet oder en Zwickel und mich dann berichtigt. Das ist doch meine Taktik, Oliver Alpha. Das müssen Sie jetzt aber auch schon gespannt haben. Das war übrigens grad ein Schmarrn, ja. So, jetzt tun mer einfach mal en Seilpfeil hin. Da tun mer en Seilpfeil hin, schauen wir, was passiert. Es passiert absolut überhaupt nix. Alles klar, da müssen wir irgendwie auf die Seite um. Keine Ahnung, da werden wir jetzt einmal umschwimmen. Köpper, ja, hier Köpper. Wir haben ja überhaupt keinen Köpper nicht braucht. Oh, da kann man unten reintauchen. Kann man da unten reintauchen? Gibt's da was? Gibt's da was? Servus, du, i werd Lari, i dät gern durch das Loch durchschlüpfen, ne? Okay. So. Wir müssen das oberste Teil irgendwie verdrehen. Wie verdrehen wir das? I weiß net. I weiß net. Da liegen lauter Zigeuner herin. Das mögen wir net. Gibt's da was? Fließendes Wasser an dem Rad. Kruzifix. I weiß, also i weiß schon, welches Ding, dass wir drehen müssen, aber i weiß net wie. Ja, versteht's mich? Versteht's ihr mich? Versteht's ihr mich? Oh, da gibt's Munition, die können wir brauchen. Munition nehmen wir mit. Und dann drehen an der Kurbel. Ja, i kann da net aufschießen, weil da ein Holzpfosten daneben ist. Wie kommt man da auf? Wie kommt man da überhaupt irgendwie auf? Jetzt pass auf. Jetzt. Wo kommt denn er her? Oh. Oh, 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 oh. Magst du vielleicht sterben? Spinnst du ein wenig, oder was? Looten! Looten, Kinder. Looten ist ganz essentiell wichtig. Also, ich kann mir auch gut vorstellen, dass man da irgendwie so, ja gut, hab ich schon verstanden. Alles klar, hab's vielleicht schon checkt. Hab's vielleicht schon checkt, vielleicht muss man da aufgehen, kann man das Holz zusammenhauen, wer weiß. We will see. Nö, da tun wir mal ein bissel umeinander kurbeln. So, ein bissel zurück auskurbeln. Na, falsche Richtung, Depp. Links um, jawohl. So, tun wir das. Warum grabe ich jetzt da wieder so ein Tschernobyl-Zepter auf? Da, i schieß den Arsch ein. Im Zweifelsfall vorn antäuschen und dann hintergeschoben. Okay, das war nix. Das war nix. Tu doch mal deinen Bogen weg, du! Ich brauche fließendes Wasser. Ja, ich brauch auch mehr im Leben und krieg's nicht. Haben wir doch nicht bei Wünsch dir was. Dann muss ich das vielleicht ganz umdrehen. Kann ich da gar nicht um, da kann ich gar nicht um. Da kann ich gar nicht um, müssen wir weiterdrehen. Du, das müssen wir weiterdrehen. Das müssen wir mir weiterdrehen. Wenn wir mir das nicht weiterdrehen, ich mein, sie ist ja auch kein, wie soll ich sagen, der Papa hat gesagt, Hupfgang. Kein Hupfgang, Nevo! Siehst du da irgendwo ein Trampolin stehen? Ich seh keins stehen. Da links um, seh, da links um, da, da, da und da seh ich einen umeinander graben. Das ist alles, was ich seh. Die scheiß Zigeuner, die Geschissene. Im Spiel. Ja, falls es das wieder irgendeine Bowser schneidet und blöd Scheiß draus macht. So, jawohl. So haben wir da schon gleich besser dabei. So, es ist da so ein Hans Wurscht herum. Was ist das da? Mach kaputt. Kaputt machen, sollst du nicht hinhocken, sollst du kaputt machen. Ja, servus, ich bin Lari, ich kann ein wenig hackeln. Ein bissel reingehackelt. Durch deine Fotzen, bist du nicht ganz dicht, oder was? Arschloch, Anreidigs. Looten. Bisschen looten. Und dann, nein, nicht ins falsche Loch, Köpper. Köpper! Köpper! Jawohl! Oh, rote Pflanze. Rote Pflanze. Looten. Wir müssen so viel looten, oder? Da musst du looten. Ja, ohne Looten. Ohne Looten fällt mir leider kein Reim auf, macht's Leben keinen Spaß. Ohne Looten und Leberkas macht's Leben keinen Spaß. So müsst's eigentlich heißen. Das ist eigentlich der korrekte Terminus. Jetzt grab ich da schon wieder so ein Scheißhaus-Zigeuner auf, ey. So, jetzt muss ich kurz einmal da die Lage checken. Hier, machst du mal den Scheißdreck da fest, jawohl. Dann drehen wir die ganze Muse. Gspuse, Muse, Gspuse, überall graben da so komische Leute umeinander. Siehst du das? So, müsst das jetzt, jawohl. Das war's. Fast fertig. So, jetzt müssen wir den Scheiß da noch. Machst du mal fest da, jawohl. Du brauchst Kurbis dawegen. Kurbis dawegen. Was ist jetzt da? Ja! Handwerker Level 9000, Bitch! Jetzt können sie schießen auch noch. Herr Hochsteiger, Hobbit Tritt, Leberkaskopf und sein Weh. Das ist richtig. Vergelt's Gott für den Zwick. Ah! Scheißdreck. Diese verdammten Zigeuner. Wo ist denn da noch einer? Da oben. Wo? Jetzt sag mal, wo sin sie jetzt alle? Was ist da los? Bleib hinten in deinem Eck. Ja, ja, du. Oh, oh, oh. Kannst du vielleicht einmal gradaus laufen, du Arschloch? Ja, das hab ich Donation lassen, ich hab's nicht gesehen, der Herr Hochsteiger, Hobbit Tritt, Leberkass, das haben wir schon gehabt. Was haben wir noch gehabt? Das hab ich leider jetzt übersehen. Es tut mir leid, ich hab in den Kopf schießen müssen. Ohne Loot kein Hut. Wie der T-Wolf, der Wolf, schreibt. Ohne Loot kein Hut. Ja, ohne Hut nicht gut. Die mit dem Hut sind gut, heißt's. So, aber ich tu da das scheiß MG her. Na, Pumpgun Action. Pumpgun Action, Köpper! Und immer sauber unter den Rock eilieren. Immer sauber. Hey, der hat ja kurze Hosen, das ist ja langweilig. Ja, langweilig. Ist ja langweilig, aber dann müssen wir ja. Was haben wir jetzt da eigentlich? Was ist denn eigentlich passiert? Ihr redet schon wieder so viel Scheiße rundherum, dass ich nicht check, was passiert. Ist jetzt. Zwei Türen, natürlich. Aber das muss die letzte sein. Ja, was soll ich machen? Ja, was soll ich denn jetzt machen? Ich sehe hier keine Rätsel mehr. Seht da irgendjemand noch ein Rätsel außer ich? Ja, für was gibt's die Taste Q, die mir sagt, was ich tun muss? Muss ich da irgendwas tun? Wo muss ich hin? Ah, looten. Köpper und looten. Hauptaufgabe in Tomb Raider, Köpper und looten. Alter. Alter! So, was ist jetzt da? Muss ich jetzt da auch noch irgendwas tun, oder was? Ah, da muss man durchschwimmen. Ah, da muss man durchschwimmen. Schwimm, schwimm, schwimm und ich schwimm. Schwimm, schwimm zu dir nüber und dann kimm ich. Weiß ich gar nicht, wo wir hin müssen. Müssen wir das Radl wahrscheinlich wieder zum Laufen bringen, wie die anderen Radl halt auch. Aber wie ist hier die Frage? Wo komm ich denn da außer? Da aufgraben, Mieze, auf, außer, hopp! Nein, mag's nicht. Okay. Dann müssen wir vielleicht doch da durch, da wieder ein bissel umeinander da. Ein bissel umeinander da, nee, wo, da drücken wir auf Q, das sagt uns, wo wir hin müssen, damit wir total brain AFK durch das Spiel schwimmen können. Das ist gut für mich. Das ist gut für mich. Ich bin ein Rasensprenger. Herr Pearl, vergelt's Gott für deinen Fünfer. Dere, sonst schau ich keine Streams, aber das Game find ich auch nice. Ja, sechs, das ist auch mal was. Ja, kaum kein Depf, lange Haar, Ärsch. Da bist du wieder so ein Zigeuner, ich seh ganz genau, wo, was. Jetzt. Skanianer, Alter, hochgelassen, jetzt geht mir dein Blumen. Oh, das tut mir wirklich leid, vergelt's Gott für den Fünfer. Ich wünsche dir gute Fahrt und lass dich nicht so viel ablenken von mir. Alter, ich mag nicht irgendeinen Lastwagenfahrer auf dem Gewissen haben. Aber merci dir, dass du zuschaust. Freut mich, freut mich sehr. Oh, ich hör schon wieder so scheiß aus Zigeuner. Da geht's her, ja, aber AK ins Fressbrett! AK to your face! Hammer's, ja? Ich brauche fließendes Wasser an dem Rad. Ja, das hast du halt schon ein paar Mal gesagt, Lari. Das ist mir wurscht. Ich hätt auch so viel. Oh, da looten. Was haben denn die Unterhosenwichtel? Was haben, ab jetzt sind es Unterhosenwichtel. Keine komischen Tschernobyl-Viecher mehr. Unterhosenwichtel. Kinder. Unterhosenwichtel. Wo? Servus, lieber Lari. Ich kann dir ins Gesicht ballern, wenn's pressiert. Komm mal rauf, ey. Wo muss ich denn hin? Ich brauche fließendes Wasser. Ja, ich brauch auch ab und zu neue Unterhosen, wenn ich zu viel gesoffen hab. Keine Ahnung. Da, was da auf ist, wie? Herr Dampfexpress, die Q-Tasten, die in der Arbeit auch ab und zu. Oh, was kein Chef, der irgendwie, weiß ich nicht. Selbstverständlich bis auf drei. Wer lässt denn da, wer wirft denn da schon wieder mit irgendwie? Lonnst wieder mal an bayerischer Rap auf deinen Kanal? Ui, mit der Musik, jetzt hammer, mir hammer, nochmal, es gibt ein neues Video am Sonntag, ja? Ich plaudere erst im Nähkästchen. Es gibt ein neues Video am Sonntag, ist was ganz was Neues, kein Kruzifix, kein How-to, hab ich noch nie gemacht, wollt ich aber schon immer mal machen. Bin gespannt, was ihr dazu sagt. Deswegen hab ich keine Zeit, nicht wirklich für Musikgeschichte, ja? Und auch, um ehrlich zu sein, grad nicht so viel Lust. Herr Buschi Bavaria Unterhosenwichtel. Gute Sache. Dann der Herr Gnädelfriedhof hat einen Euro da lassen, noch über die unentspannten Inka-Schorschis. Und der Judonator schreibt, Birger, Judonator hat einen Fünfer da lassen, vergelt's Gott, und hat grad das gefragt mit der Musik. Also mit Musik schaut's momentan sehr schlecht aus, muss ich ganz ehrlich sagen. So, ich muss halt einmal mit meinem Bogen da irgendwo anzapfen. Wo kann ich da hinballern? Mister Max, vergelt's Gott, was, Birger 25 Plus hat Trucker mit seinem Stream auf dem Gewissen. Na, Spaß. Nein, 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 nein. Hey, an jeden Trucker, ganz ehrlich, Mann, da kraxelt da über irgendjemand rum, der soll mich in Ruhe lassen. Läuft eigentlich der Stream flüssig? Ist halt alles gut mit Pixel und Ton und passt, passt's? Ja, passt's? Ja, für alle, die neu da sind, es ist ein hochprofessioneller Stream. Ja. Ich hab das schon 100. Da kommt einer. Ich seh doch da mit der Fackel umeinander rennen. Du Arschloch, du Dreckers! Da, seh dich schon! Ja, bist wieder, du hat's wieder, weiß ich nicht, hat's wieder zu blöd, kommst du nicht mehr um mich. Das ist aber ärgerlich. Das ist aber wirklich ärgerlich. Herr Smurf! Make me a sandwich. No, Sudamake me a sandwich. Okay. Ich weiß nicht. Bester Beitrag des Abends. Danke dir, Smurf. So, wo muss ich denn jetzt da onischeißen? Das ist meine Hauptfrage. Ich hab da eine Kurve. So, ich muss das Wasser quasi da umleiten. Verstehst richtig? Verstehst richtig? So. Schorschi, jetzt steckst du mal deinen Pfeil da ein. Pfeil da rein, so, dann lenken wir das da um. Freilich lenken wir das da um. Jawohl. So, dann schneiden wir das Seil auseinander. Nein, machen wir ein neues Seil, das machen wir da her. Zack, das Böhnchen und das leiten wir rechts in das Wasserl rechts rein und dann wird das. Was rührt sich nicht? Wir wissen halt doch dein Maul. Muss ich da runterspringen oder was? Köpper! Ich hab jetzt einen Köpper im Betonboden eingemacht, ja. Ja, wie soll ich das da bitte aufhaxen? Das für kein. Ah, da kommt ja Floseln. Müssen wir bodeln! Leute, da müssen wir bodeln! Ja, und wie lenke ich das Boot? Was soll die Scheiße da? Kann man das Boot irgendwie schirmen? Kann man das schirmen? Nein, kann man nicht. Ja, Verzeihung. Wie soll ich das machen? Hallo? Wie kann man ein Boot lenken? Hallo, ich würde das Boot gern lenken. Und zwar darüber. Weiß jemand, wie man ein Boot lenkt in dem Spiel? Weiß das jemand? Ich weiß es nämlich nicht. Vielleicht ein ins Wasser. Da machen wir irgendwelche Gichtelbewegungen. Können wir das schirmen? Nein, wir können es nicht schirmen. Können wir das vielleicht so schirmen? Nein, können wir nicht. Warum nicht? Warum nicht? Versteh nicht! Versteh's nicht! Versteh's nicht, weil's nicht versteh! Ich hör immer noch irgendwelche Zigeuner umeinander gichteln. Fließendes Wasser an. Ja, fließendes Wasser an der Wand, leck mich doch am Arsch, ich muss das Boot da oben bodeln. Schieß einmal ein Seil gegen den Pfosten. Seil gegen den Pfosten. Oder? Das wird nicht hiauen, glaub ich. Das hab ich mir ehrlich gesagt auch schon gedacht, aber da tat's mir rot anzeigen. Flugzeug oder Erdäpfel? Richtig, Hosenträger. Das ist genau mein Humor. Mister Meister, vergelt's Gott für den Zwickel 29, genau mein Humor. Absolut null Sinn. Gibt's Kache auch, oder? Was gibt's Kache auch, oder? Phase 1, Unterhosen sammeln. Phase 2, Phase 3, Profit. Da hat jemand endlich erkannt, wo ich dieses Phase 1, 2, 3 Schema her hab. So, kann man da jetzt, das rührt sich ja nicht. Ich weiß nicht, was ich machen soll. Das Floß muss ich da um. Da kann ich mit dem Hagel reinhageln und dann kann ich's außerziehen. Aber wie bewege ich das Floß? Kann mir das jemand sagen? Weiß das jemand? Aufs Floß stellen und in den Pfosten schießen. Was? Ah, jetzt glaub ich, hab ich's verstanden. Das macht tatsächlich Sinn. Hab's schon verstanden. Hab ich nicht gewusst, dass diese Mechanik existiert. Aber jetzt wissen wir's gleich. So, da schießen wir jetzt da her. Und dann zieht die ani! Zieht die da ani, Mieze! Ja, die zieht sich da ani. Wieso tut sie denn das nicht? Finn, Finn, kannst du mal Hochdeutsch schmatzen? Kannst du mal Hochdeutsch schmatzen? Das darf ich nicht. Das hab ich hoch und heilig geschworen, dass das in dem Kanal nicht passieren wird. Es tut mir leid. Bitte nimm den Fünfer wieder. Ich tät den gern geben. Da. Hadouken! Das kann ich auch nicht. Ich fahr ja nimmer Lastwagen, keine Angst. Ja, okay, dann ist alles gut. Dann ist alles gut. So, jetzt muss ich den Chat wieder runter tun. So. Das Floß brauchst nicht. Ja, das versteh ich jetzt allerdings nicht ganz. Macht keinen Sinn, da kann man nicht onischeißen. Ich hab jetzt eigentlich gemeint, ich halt mich da quasi ein und zieh mich dann da oni. Ja, es scheint nicht zu funktionieren. Das scheint nicht zu funktionieren. Weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Tauchen, Alter. Wie tauchen, Alter? Kommen ma da unter Wasser? Kommen ma da unter Wasser umeinander zigeinern? Na, kommen ma net. So, hier mal mit tauchen, Alter. So, geht da was? Geht hier was? Das Holz muss weg! Tatsächlich geht da was. Das is bloß wieder so schlecht gemacht, dass ich's nur an einer Stell von 5 Millionen sehen kann. Gut, müssen ma nochmal runnertauchen. Mizi, da gehst her. Mizi, da gehst her. Da gehst her, Mizi. Wieso kann ich da net auf E drucken? Ich hab doch da grad auf E drucken können, ich hab's doch genau gesehen. Ich hab's doch genau gesehen. Ihr habt es auch gesehen. Ha? Ihr habt es auch gesehen. Tauchen heißt! Da! Da! Kann ich irgendwas, da kann ich looten. Ah, looten, ein bissel im Dreck umeinander looten. So, freilich. Freilich, nemm ich mit, irgendeinen dreckerten Hodern von irgendeinem so einem Bambusschorsch, was weiß ich, was heißen. So, irgendwo da muss ich doch auf E. Da, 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 da! What is this? Dere mich, aber dere Nibelungen. Grease for, ja, wo heißt das schon? Vergelt's Gott für den Zwickel. Da, ihr habt es grad selber gesehen. Da kann man an einer bestimmten Stelle, da kann ich irgendwo auf E drucken, da mal auf E drucken, da mal E hämmern, E, da mal, da! Was ist denn das? Hat es jetzt aufgebeamt? Was ist das? Was ist das? Was soll das? Hat es jetzt kaputt gemacht oder net? Ist es jetzt gegangen oder net? Da, beamt es wieder aus dem Wasser. Pass auf. Möchtest mich verarschen? Ist die Stell kaputt. Möchtest mich verarschen? Was ist das? Schee? Kann ich nix mehr machen. Ist da jetzt irgendwas passiert? Da ist einfach nix passiert. Für was ist das Floß da? Oh Gott, Fragen über Fragen, Alter. Da! Was ist das? What is this? Was ist schwerer wie der Sekiro-Endboss. Alter! Lara, jetzt gehst mir voll gescheit auf den Nervensack, gell? Hammer gleich fertig. Der Deinstall-Button ist gleich gedrückt. Da brauchst du nicht rein. Was ist denn das jetzt? Ist da irgendwas passiert? Du musst zum anderen ein Seil binden und den Stempen dran. Das ist mir schon klar, da unten ist aber ein Holzverschlag dran, deswegen traut er sich nicht. Und ich bin mir nicht sicher, ob die das Holz jetzt da, die hat sich doch da grad an den Stempen angebeamt. Ihr habt's doch selber gesehen, schaut ihr überhaupt zu, bevor ihr's gescheit daherschmatzt? Kruzifix, da! War schon wieder! Was ist das für ein Mistscheiß? Was ist das für ein Mistscheiß? Kann mir das jemand erklären? Da tauch halt! Mei, ich krieg einen Vogel. Krieg einen Anfall. Krieg einen Anfall. Schlaganfälle. Derer mehrere. So, jetzt gehen wir nochmal rauf. Jetzt gehen wir nochmal rauf. Jetzt gehen wir nochmal rauf und schauen wir, ob's gegangen ist. Ich glaub nicht, dass es gegangen ist, aber ist ja wurscht. Dann machen wir nochmal einen Köpper. Köpper, mei, lauf ein wenig schneller, du. Dreht sich nicht. Dreht sich nicht. Komisch, vielleicht ist unten nur ein Holzverschlag da, ich weiß nicht. Lari, beam die! Da. Köpper! So, Köpper rein. Ich kann da nix tun. Bevor du fragst, du hast schon ein Bredel runtergerissen. Okay. Eins ist aber offensichtlich nicht genug. Ich seh ja immer ganz eine Millisekunden kurz, dass man da nochmal draufdrücken kann. Aber es geht einfach nicht. Herr Wake, Birger Stream, wenn's Nivea wieder korn wird, geht geiler Wichser, Vogel hab ich dritt, by the way. Mister Wake, habe die Ehre, vergelt's Gott für den Zwickel. Mister Vettel, was schreibt der? Kann man das Wasser in dem Pool nicht irgendwie auslassen? Puh, auf das bin ich auch noch nicht gekommen, aber es schaut mir jetzt, um ehrlich zu sein, nicht so an. Ehrlich gesagt schaut's mir nicht so an. So. Ich bin mir nicht so hundertprozentig sicher, aber das kann noch ein wenig dauern, Kinder. Das kann noch ein wenig dauern, weil man da nicht auf E drücken kann, sondern nur an einer bestimmten Millimeterstelle. Und zwar, wenn ich da so halbscheiig im Wasser drin häng. Da, da ist eine gute Stelle. Gute Stelle. Ja, da! Mein Beam, das habt ihr doch grad selber gesehen, da ist das Symbol dort, dass ich da mit dem scheiß Eispickel aufhauen kann. Aber sie tut's nicht, weil ich's nicht mag. Gut, ich möcht auch nicht, wenn ich einen scheiß Poncho hab. So, jetzt geschmeidig. Geschmeidig, aufi, ohne, aufi, ohne. Das geht einfach nicht. Das geht einfach nicht. Ich sag's euch, was ist, ich weiß nicht, was ich tun soll. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Da, was wieder? Die taucht aber halt einfach auf, wenn ich kurz über der Wasseroberfläche bin. Was soll ich machen? Nochmal. Ja, sie hat sich wieder, oh, sie hat sich wieder aus dem Wasser beamt. Was ist das für eine Scheiße? Also ganz ehrlich, spiel so gut, wie du ausschaust und so gut, wie du auch bist. Aber das ist doch nicht normal gewesen. Hä? Hey, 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 hey. Irgendwo da in dem Scheiß, der ist ja wurscht. Auf alle Fälle jetzt, wenn's dich nicht traust, dann gib ich dir so eine Schein, dass du dich dreimal traust. Da möcht ich aber hoffen. Herr Meier! Birger sieht komische Buchstaben. Ja, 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 ja. Ja, ja, ja. Ward's widder alle gscheiter, gell? Ja, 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 ja. Merci für den Euro. Achtung, Poncho Lara incoming. Dabei. Jetzt geht's halt emol hier weg, ihr asozialen Vollpfosten. Wie viel hat's des in derer Höhle da drin? Scheiß Metro-Untergrundmetropole. Voller Wahnsinniger. Zieht euch emol eure Hosen an, ihr Assis. Zahnarzt kannst du aa mehr aufsuchen. Um Gottes willen, sie, glaub ich, war schon beim Zahnarzt. Schau's an. Das ist eine geile, so Außenzahnspange. Schön, wunderschön. Hat richtig was gebracht. Holy shit, der haben's die Oberlippen abgeschnitten. Und ein Joker-Grinsen hat's aa. Du Bug-User, du hättst eigentlich den Wasserpegel erhöhen müssen, aber alle Wege führen. Ernsthaft jetzt, oder was? Ich hab gemeint, das gehört so, Entschuldigung. Geht's für den Zwickel, Alter. Ach, wieder, aber dann, es tut mir so leid, dass die Donations nicht angezeigt werden. Vielen herzlichen Dank an wen auch immer. Lass mal die Cutscene einmal. Schauen wir uns die Cutscene einmal an. Ohne dass alle 5 Sekunden heißt. Sehen wie diese Wesen aus, aber sie sind irgendwie anmutig. Yaxil, die Göttinnen des Schutzes. Yaxil, was? Göttinnen des Schutzes. Was sagt's denn eigentlich zu der, die grad da gestanden ist? Ja, geht's jetzt da einfach. Wurde im Paradies geschmiedet und zur Erde gebracht. Ist die Schatulle etwa von diesen Wesen? Und schauen die aus, als könnten die irgendwelche Wunderwerke vollbringen, außer Zeloten dürfen diese Pforte passieren. Sie beschützen sie. Haben sie mich deshalb so wild bekämpft? Hier liegt die Schatulle verborgen. An derer Stelle der Bayerische an alle Mods, ich wollt mich nochmal entschuldigen. Entschuldigung angenommen. Zefix, das Spiel ist zu leise, echt? For fuck's sake, dann dreh ich's halt lauter. Passt schon, vergeht's gut dir. Das mit dem Holz hat bestimmt wieder der Chef zusammengebracht. Oder der Praktikant. Wer weiß, merci für dein Euro, Alter. Jetzt. Bruno Max, vergeht's gut für den Zwickel. Ja, tu die. Tu die, tu die. Ich tu mich. Aber wo ist die Schatulle? Zuschauen und zuhören jetzt. Scheiße. Vorbeten. Herr Kreuzbott! Wie funktioniert das? Warum liegt da Stroh? Bla bla, den Rest kennen wir. Oh Gott, jetzt kommt sie daher. Wer ist sie? Du, der Herr Dr. Frodel bei uns in Landau, der regelt das. Ob er da wieder Oberlippen, weiß ich nicht, die kommen da vielleicht aus. Oh Gott, Mizi, lauf. Oh Gott, muss ich das jetzt steuern? Nein, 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 nein. Oh ja, natürlich muss ich. Ja, ja, ist schon recht, ist schon recht. Alles klar. Was, wo bin ich jetzt? Ich war das. Okay, ich hab keine Ahnung, wohin. Ich glaub, da oben muss ich einen Hagel einschießen. Jawohl. Da spring ich drüber, da kenn ich nix. Da kenn ich nix. Mizi, lauf, Mizi. Mizi, lauf, da, lauf. Uhuhu. Aua! Spinnst du, oder was? Mizi, Vollsprint. Komm, Mizi, Mizi, Mizi. Mizi, Mizi. Mizi, ja, ja, nein, nein, die haben wir gleich. Wer immer da grad, Flow Bro, vergeht's gut für den Zwickel. Was machen wir noch? Noch 10 Stunden Schicht, genau. Burger fressen und Birger schauen. Ich muss mich konzentrieren, vergeht's gut für den Zwickel. Oder ich glaub, ein Zwickel war's, ich bin mir nicht sicher. Ah, spring, lass dich nicht hauen. Mizi, springe. Mizi, oi, oi, oi. Mizi, springe. Weißt du, ich hab einen Giftpfeil im Kopf. Aber leg einen Vollsprint hin. Das nenn ich Einsatz. Das nenn ich Einsatz. Voller Einsatz. Da han lauter Narrische und die mögen mich überhaupt nicht. Ja, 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 ja. Oh, wo gehen wir hin? Oh, da gehen wir hin. Oh, ja. Meister, Death Counter Today one. Hashtag Zero Death. Ich hab nicht aufgepasst, das zählt nicht. Jetzt rutscht man ins Wasser, weil schwimmen können die Haumtaucher sowieso nicht. Wobei, Haumtaucher könnten schwimmen. Ja, schwimm ein wenig gemütlich. Bist du ein wenig blöd im Schädel? Mach Gas, hier. Los geht's. Wo muss ich überhaupt hin? Keine Ahnung. Kruzifix, das war aber haarscharf. Haarscharf. Ums Arschlecken, Alter. Mr. Barbarian, vergeht's gut für den Zwickel, du alter Pro-Gamer. Ja, ich möcht aber auch hoffen. Oh, erst einmal ins Luftloch. Vergelt's Gott für den Zwickel. Hashtag ProGamer, ab in den Chat. ProGamer Level 9000, ab in den Chat. Oh. So, nochmal, hier, Gazastreifen. Gazastreifen. Gut, Gazastreifen is so ein massiver Insider in meinem Kreise, dass wahrscheinlich jetzt keiner weiß, was ich mit Gazastreifen mein. Egal. Gazastreifen. Und immer sauber zwischen d' Haxen neischauen, wenn se auseinander gingen. Auf dere Seit. Immer. Regel Nummer 1. Auch wenn se kurze Hosen hat. Scheißegal. Hotpant. Entschuldigung, haben wir heut gelernt. Hotpant. Puh, anstrengende Höhle. Was waren jetzt das für scheiß Motherfucker da drin? Endlich. Geschafft. Das Spiel müssen wir lauter machen, hat's geheißen. Optionen. Audio und Sprache. Da haben wir letztes Mal Musiklautstärke, haben wir letztes Mal schon. Hier, Dialoglautstärke lauter, Soundeffektlautstärke lauter. Ja, Flo, vergelt's Gott für den Zwickel. Servus, Birger, wie geht's? Du, mir geht's blendend. Heut is Mittwoch auf die Nacht. Wir spielen ein bissel Tomb Raider, ein bissel Depth, ein bissel Vegel. Wobei wir noch nicht recht viel Vegel gesehen haben, aber das wird schon wieder. Vergelt's Gott für den Zwickel. Mir geht's gut. Ich hoff, dir geht's auch gut. So, weiter geht's. Lauter? Is jetzt gut? Is besser? Is besser so? Moment. Ja, besser so, da dreien wir nochmal Desktop-Sound, dreien wir hier voll auf. Weiß gar nicht, was überhaupt los ist. So, da dreien wir nochmal voll auf. So, wie schaut's aus? Besser der Sound? Besser? Oder bin ich einfach zu laut? Ich weiß nicht. Oh, Käfer! Schwammerl! Alles voll. Ich kann nicht mehr tragen. Ist wieder alles voll. Wie jedes Wochenende. Käfer! Jeder Käfer 5 XP. Du, die nemm ich mit, du, die nemm ich mit, du, die nemm ich mit. Da kenn ich nix. Da kenn ich nix. Mal so an dieser ruhigen Stelle mal kurz für euch. Demnächst steht wieder bald ein Horrorspiel auf dem Plan. Der Kali! Mein Spätzl und ich genießen deinen Stream mit einem guten August. Da, so lob ich mir das. Vergelt's Gott für den Zwickel, lasst euch einen August schmecken und vielen herzlichen Dank. Und Grüße an deinen Spätzl. Spring, eihageln, los geht's. So, wo müssen wir da jetzt hin? Müssen wir da wieder schwingen? Ne, müssen wir nicht. Fehlende Ausrüstung für das Erklettern von Überhang-Axtwänden. Fehlt wieder die Hälfte. Gnädel Friedhof, warum liegt hier Stroh rum? Zieht dei Gewand wieder an. Das ist fürs Osterfeuer. Warum hast du eigentlich einen Hut auf? Na, jetzt seh ich wieder, es tut mir leid, aber merci, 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 wer immer das war. Ich glaub, da müssen wir uns durchquetschen. Sind wir mal froh, dass wir keine Pyramiden-Depth mehr haben. Wie jedes Mal, wie in jedem Schlitz. Haha, Schlitz. Ja, geh halt jetzt zu. Nosch. Oh, da haben schon wieder lauter Tote. Lauter Tote. Nicht gut, nicht gut, nicht gut. Aufpassen jetzt, aufpassen. Cutscene. Was ist denn mit dem passiert? Das könnte helfen. Oh, Steigeisen. Steigeisen haben schon immer gut gewesen. Mit denen kann man zur Not zudrehen, kann man die Wänd aufgehen, wie der Spider-Man. Das ist gut, das ist gut. Das ist wirklich gut. Kommt jetzt die andere rote, nulllipperte Mistmatz wieder, oder was wird das da? Ja, ich glaub, ich hab schon verstanden, da wird mein Auge schon sehr auf diesen Überhang, ja, Überhang Steigeisen. Ich weiß zwar nicht, was mir das Steigeisen für einen Überhang bringt, aber ja gut, eigentlich weiß ich's schon. War ein bissel fragwürdig, wenn ich das nicht wissen tät und hab nebenbei einen Bergsport-Online-Shop. Das war fragwürdige Geschichte. So, was ist jetzt da? Du sollst nicht umeinander springen, du blöde Kuh, muss ich schon fast sagen. Was du? Sag mal, bist du besoffen oder was? Die sauft doch. Hashtag Zero Death, das zählt nicht. Spiel war schon wieder verbuggt. So, jetzt aber um mit dir, du. So, aufgegraben, so ist. Ja, jetzt geht's. Nicht umeinander springen. Haben wir da? Haben wir da überhaupt? Und laut Mods, vergelt's Gott für den Euro, du Chef, bist zu laut, wir verstehen im Discord nichts. Zitat vom Papa Schlumpf. Muss ich mich leider leiser dran. So besser, besser. Hat sich irgendwas geändert? Ich glaub nicht. Ist ja wurscht. Ich mach mich auf ein Drittel, okay? Einigen wir uns auf ein Drittel. So, Überhang. So, jetzt kenn ich mich zuerst keinen Stecker mehr aus. Ich weiß weder, was ich jetzt da beim Überhang soll, noch weiß der Teufel, wo's da hingeht. Aber sie regelt das schon. Lari, du regelst das schon. Springen wir auf, ey. Ja, da springen wir auf, ist gut. Herr Dampf Express, das ist ein Überhangsteigeisen, nicht Steigs Überhang. Oh Gott, da ist schon wieder irgendeine komische, weiß ich nicht, Bambushöhlen-Zigeunerscheiße. Und schon wieder Donation, die ich nicht lesen kann, jetzt tapp ich aus, weil ich nicht mehr mag. Da passt schon, vergelt's Gott für den Euro 9, Überhang sind quasi die Depth vom Berg. Ja, lass ich durchgehen. Lass ich durchgehen. Die sind zwar nicht so weich, aber mit viel Fantasie und ein paar Halbe kann man sich die vielleicht auch schön saufen. Die hält am nächsten Tag wenigstens das Maul in der Früh. So, hat er nicht gesagt. So, wo geht's hin? Au, jetzt sagt, da können wir viel kraxeln. Oh, kraxeln. Jetzt tun ma a bissel Überhang. Überhang. Was ruckelt's denn jetzt so komisch umeinander? Das is so ganz, so ganz. Du sollst di einhalten. Ja. Das musst du dir mal vorstellen, das tust wirklich. Das tut ja, als wär's nix, okay? Ah, a bissel stöhnen. Da fehlt sich nix. Ja, geh weiter, woher denn? Alle! Du, das geht easy, Alter. Easy. Easy. Weiß ich net, da musst, seitdem du 4 Johr alt bist, nix anderes trainiert haben wie Klettern, aber sonst. Flo, vergesst nicht, wieder zurück, ey. Ich feier am Sonntag meinen 20. und ich bleib mich so zum Saufen bis zum nächsten Turm raufklettern, Assassin's Creed. Mit was soll ich mich unsaufen, Birger? Also das mit Assassin's Creed lasst bitte bleiben. Es heißt zwar, beim Besuffern passiert nix, aber auf den Turm aufgekraxeln, à la Assassin's Creed, das lese ich, wann hast, jetzt hab ich net aufgepasst! Fix! Flo! Zefix, Mari! Fix, Mari! Fix, Mari! So, nochmal, das mit Assassin's Creed lasst bitte schön bleiben. Ja, halt die ein, Mizi. So, das lasst bitte schön bleiben. Normalerweise heißt's ja, beim Besuffern passiert nix. Aber wenn du am Sonntag den 20. feierst, dann weiß ich, was ich am 21., am Montag, dann einen Tag danach in der Zeitung lese. Nämlich, volltrunkener Blödmann steigt mit 14 Promille auf Turm und stürzt. Wer hätte das gedacht? So darf ich schreiben. Aber merci für dei Donation, Alter. Kann bloß gut ausgehen, kann bloß gut ausgehen. So, weiter! Mizi, jetzt tu einmal. Hashtag Zero Deaths. Oh, auf, ey. Los, is überhaupt. Was passiert denn da wieder? Du sollst ja net einmal anspringen, du dummster Rutschal. Wo geht's denn hin? Kann man sich da auch wieder abseilen, oder was? Ah, abseilen. Abseilen, wir müssen uns abseilen. Komm, abseilen. Ja, was ist da? Ja, du bist ein Nibelungen. Wiedehopf, Hashtag Vogel. Wiedehopf? Wiedehopf? Ich weiß nicht, was man mit Wiedehopf sagen möchtest. Aber, ja. Ja. Vogel! Oh Gott, ich hab gemeint, ich hab da AK in der Hand. Ah, da müssen wir da AK auspacken. Ah, Pumpgun. Aber mit der Pumpgun, da treffen wir wenigstens. Unmöglich. Ich kann nicht mehr tragen. Ja, dann klauen wir mal die Feder auf da. So, passt. So, wo müssen wir überhaupt hin? Oh, Heilungsscheiß. Nehmen wir mit. Ah, da müssen wir auf. Müssen wir ganz viel kraxeln. Ganz viel müssen wir kraxeln. Vogel! Ich seh's ganz genau links um, Vogel, alles lauteres Vegel. Lauteres Vegel und ich kann nicht drauf schießen. Kriegst wieder einen Vogel. Haha. Ha! Geil. Spring! Ja, festhalten. Also, wenn man nicht abgelenkt ist, jetzt von Chats und Donations und so weiter, ist jetzt diese Kletteraufgabe nicht die allerschwierigste. Brunnmax, Günni mit der Schwitzer. Wer ist denn der Günni mit der Schwitzer? Ich weiß nicht, wer der Günni mit der Schwitzer ist. Ja, die kraxelt umeinander, die hat eine Kraft, aber vergesst für den Zwickel wieder. Die hat eine Kraft in die Bratzen, dass du sagst, Kruzifix, die muss Maurergriffe beieinander haben, wie Ich muss springen. Es ist der einzige Weg. Was denn jetzt wieder? Flo, ich entschuldige mich. Hashtag. Was? Wie? Für was? Was? Halt, werfen Sie mit ihnen. Ja, Hakenaxt, hier Hakenaxt. Entschuldige mich, Hashtag. Ja, Flo, man muss sich nicht per 10 Euro entschuldigen, ich weiß eigentlich ja gar nicht für was. Jetzt haben schon wieder, ist schon wieder eine Donation. Leute, Leute. Chillt's doch mal ein, Kniescheiben, Alter. Ja, wie auch gesagt, du bist mir heute schon wieder abgegangen, Herr Pfanzl. Schreibst mi no, o wegem 17er von mir, PS, Bauernweisheiten kemmen noch. Schreibst mi no, o wegem 17er von mir, PS, Bauernweisheiten kemmen noch. Erst einmal vergelt's Gott für deine 15 Euro. Schreibst mi no, o, ich weiß nimmer, was gleich wieder war mit dem 17er, sag ich dir ganz ehrlich, ich hab's einfach vergessen. Wahrscheinlich hab ich mir in der Zwischenzeit 14 Mal Blei gesoffen, Domino Pearl, vor allem Steigeisen an die Klapperl. Ja, ja, das ist mir noch gar nicht aufgefallen. Sie ist die einzige Person mit Steigeisen an die Klapperl. Ja, das stimmt. Das hätt ich auch sehen können. Schön beobachtet, Herr Pearl. Vergelt's Gott. Herr Pfanzl, was, Bauernweisheiten kemmen noch? Du redest schon wieder in Insidern, die ich schon wieder vergessen hab, und es tut mir so leid. Es tut mir so leid, ich werd mit so viel Informationen zugeschissen den ganzen Tag. Also, vielleicht kann ich dei Donation nochmal einblenden, ich bin mir nicht sicher. Ich hab's nochmal auf Reroll da, vielleicht geht's, ich weiß nicht. Da sind zwei Absätze drin, deswegen ist es wahrscheinlich nicht gegangen. Du hast da ein paar so Leerzeilen reingehaut. Weiter im Programm. Wo müssen wir überhaupt hin? Ich hab doch keine Ahnung. Da, durch den Schlitz. Jawohl. Oh, sauber. Steigeisen an die Klapperl. Das, wenn mein Chef sieht, dann kriegt er einen Herzinfarkt. Oh, da, der Käfer! So, hammer da irgendwo irgendwelche Vegel? Ich heer eich. Ich heer eich, Kinder. Ich heer eich. Ich heer eich. Und zwar fucking genau. Jetzt merk ich's erst, dein 17er. Du wirst 17, das heißt, du bist 16. Und du wirfst mit dem Geld umeinander, als wär's, weiß ich nicht, wär's wurscht. Jetzt hab ich wirklich ein schlechtes Gewissen. Kannst du bitte aufhören, mit 15 Euro umeinander zu schmeißen pro Donation? Jetzt check ich's erst langsam. Das wär geil. Danke. Weil jetzt hab ich wirklich ein schlechtes Gewissen. Jetzt wird's zu viel dann. So. Wo müssen wir hin? Wahrscheinlich oben in den letzten Körper! Jawohl! Larry, so mach ich das. Da taucht man mich unten durch. Da taucht man mich unten durch. Kann man ein bisschen unter den Poncho reinschauen. Da müssen wir wieder ohne hageln. Du hast ein wenig ohne hageln. Ah ja, schöne Kamera, wunderschön. Ja, jetzt haben wir's. Nochmal wunderschöne Kamera, wunderschön. Du, wunderschön, du. Wunderschön. So, gibt's jetzt irgendwo mal ein Luftloch auch oder so? Da unten ins Loch mag ich nicht. Was tut denn da schon wieder so komisch? Magst du aufhören? Magst du aufhören? So, erst mal auftauchen. Eine weiter im Programm. Ja, Oberleiter Geibe, Birger, das ist von Beruf Bua. Capito? Ja, noch schlimmer. Weiß ich nicht. Hätt ich als Bua mein Taschengeld für so einen Volldeppen wie mich ausgegeben? Ich glaub's nicht. Ich hätt auch gesagt, du kannst du mir mal gern. Hätt ich gesagt, du kannst du mir mal gern haben. Hast du nicht verzählt, du bist ein Maurer oder irgendwas, ein Fliesenleger? Oder, keine Ahnung, ich mein, ich hab's da mit einem erwachsenen Mann zu tun. Der weiß, was er mit seinem Geld tut. Naja, wird schon alles seine Richtigkeit haben. So, wir haben jetzt irgendwo an einem See rausgekommen. Oh, da sind Menschen. Zivilisation, Kinder. Endlich keine, weiß ich nicht, unterhosenlosen Unterhosenwichtel. Komm mal mit, Zeit zum Dampfen, Zeit zum Reingussen. Mehr Depf. Mehr Depf. Mehr Depf, dann müssen wir den Poncho ausziehen. Gibt's mehr Depf? Nein, muss ich jetzt schon wieder laufen? Kruzifix, ich wollte mal schnell hier die 10 Sekunden Chilli Vanilli. Was jetzt? Die Rebellion lebt. Was soll das heißen? Nach Paititi. Paititi. Zu Unuratus, aber müssen die irgendwie heißen, als dass ja keiner aussprechen kann. Zu Unuratus zu Hause zurückkehren. Was ist jetzt da was? Das weiß kein Mensch. Was ist das? Aktuelles Einsatzziel. Na gut, dann glaub ich, dass mir wurscht ist, wo wir hin müssen. Oh, Lagerfeuer! Lagerfeuer, das kennt man gleich an. Das kennt man gleich an. Gott. Jetzt hat's wieder irgendeinen Scheißdreck gelabert. Jetzt warte mal. Oder Kreaturen, was auch immer sie sind. Es spielt keine Rolle, solange sie dich verfolgen. Von wem sind diese Schnitzereien des Reihers und der Eklipse? Ich muss Unuratu danach fragen. Unuratu? Ja, okay. Also, wir haben auf alle Fälle ein nice Outfit. Ich bin ein Rasensprenger. Mister Bavarian, ich staun immer wieder, wie lang die Lara die Luft anhalten kann. Ich staun immer wieder, wie lang Lara LDIE Luft ohoiden können, nachdenkendes Gesicht. Vergelt's Gott, Alter, vergelt's Gott, Alter. Ja, das ist richtig. Das ist tatsächlich richtig. Das denk ich mir ja immer wieder, aber ich hab's geskillt, ne? Dass man länger unter Wasser bleiben kann. Geht natürlich im Real Life nicht so einfach, aber das ist ja wurscht. So, wieso können wir das nicht anziehen? Ja, das schon eher. Was haben wir da so? Was ist da wieder? Herr Geibüffet? Schieß am Lagerfeuer. Guter Witz. Gefällt mir. Kriegt von mir einen Daumen. Vergelt's Gott für den Euro. Also, ihr hört ja jetzt nicht auf. Wie kann ich erhalten, da steht erhalten. Kann aber nicht draufdrücken. Wahrscheinlich, weil ich da dafür irgendwas brauch. Wer immer gerade Donation da lassen hat, warte ich schon nach. Der Louis, vergelt's Gott für den Euro. Früher haben wir mit dem Ministrantengeld gerade einen Kaugummiautomat plündert. Das war aber schon das Größte. Ja, das stimmt. Das stimmt tatsächlich. Der Florian hat einen Zwickel da, bist du ein Arsch- oder ein Depf-Typ? Arschtyp. Dann gleich danach aber Depf-Typ. Drecksheimer ist mir glatt der Akku ausgefallen. Ja, das liegt dran, das liegt, weil ich so laut bin. So, wir ziehen mal die, weiß ich nicht, wie man diese Sachen da erhält, ist mir wurscht. Wir ziehen mal auf alle Fälle das Zeug an. Das ist a way more sexy. Oh, wir haben sieben fähig Skillpunkte. Sieben. Ja, Krallen des Adlers. Benutzen Sie einen Seilpfeil von Ästen aus, um Feinde zu töten und aufzuknüpfen. Aufknüpfen ist eine gute Sache. Nehmen wir mit. Was haben wir da? Erhöht die Effektivität von Wahrnehmungspflanzen. Braucht kein Mensch. Bedecken Sie sich mit Schlamm und sich am Bewachten. Das haben wir ja schon. Das haben wir ja schon. Also, siehst du, erledigen Sie nach lautlos Ausschalten einen zweiten Feind, um eine Ausschaltenkette durchzuführen. Nehmen wir mit. Freilich nehmen wir das mit. Was haben wir da noch? Krallen des Adlers 2. Benutzen Sie einen Seilpfeil von Ästen aus, um Feinde zu töten und ihre Leichen am Geäst zu verstecken. Ja, was, das ist doch dasselbe in Grün. Verstehe ich nicht. Stellen Sie Erschütterungspatronen her. Betäubt Gegner kurzzeitig. Was hilft mir das, wenn die nächste Kugel killt ihn dann sowieso? Also manche Skills sind schon gewaltig für den Arsch. Nach einem Lautos-Kill widerstehen sie kurzzeitig dem Schaden durch Feinde. Dot, des schot net. Dot, des schot net. Falls mer entdeckt werren. So, jetzt hammer noch drei Fähigkeitspunkte. Auf des, wer braucht Skills, Alter? Hallo? Hammer Pro-Gamer. Hammer Pro-Gamer. Geschissen auf Skills. Weiter geht's. Wo muss ich überhaupt hin? Do uff müssen mer. Was is denn eigentlich kürzer? Mach mer Karten auf. Rechts rum is auf alle Fälle mal direkt vor der Haustür. Rechts rum, direkt vor der Haustür. Los geht's, weiter geht's. Vollsprint, Mieze. Da, schau her. Jeder, der des net ansprechend findt, hat e Problem. Oder Titten. Des kann mer sich jetzt aussuchen. Und ja, der Stream is ab 18, ich darf des sagen. So. Was is jetzt da? Muss ich jetzt da wieder im... Warum, Mann? Wer wohnt denn da hin? 3 Pfund Letten vor der Haustür und ich muss durchgraben. Ich muss zum Uronatus. Hallo? Herr Uronatus, wohnst du da hinten in der Lettensach drin? Weiß net. Oder war das das andere Quest? Nach Paititi zurückkehren. Weiß net. Was is das, der Uronatu da oben? Mein Kinder, ich weiß es nicht, ich weiß es nicht. Raus, raus, die Legende beenden. Ich weiß nicht, das Königshorn, mit Kabil sprechen. Mir doch jetzt wurscht. Was soll das? Der Plankinator, Hauptritt, Grüße aus dem Nochbarland, dem schönsten Fleck Land auf Erde. Bierkrug, Grüße aus Nochbarland, dem schönsten Fleck Land auf der Erde, Österreich. Vergelt's Gott, Alter, Special Greets nach Österreich, sind so viele Österreicher da, das is ein Wahnsinn. Werden wir die Birgerin öfter sehen, zum Beispiel Horrorspiele? Also in Streams net. Seitdem so viele Leute zuschauen, krieg ich's nimmer dazu. Das is ein bissel schwierig. Warum muss ich denn die ganze Zeit durch Letten durchgehen? Vergelt's Gott für eine Donations an dieser Stelle. Donation Stopp jetzt mal. Hey, hier, Lagerfeuer. Hammer Lagerfeuer gefunden, das zweite Lagerfeuer, da bin ich mir sicher, dass ich da net lang muss, dann gehen wir gleich wieder zurück. Oh, schnelle Reise, da können wir schnelle Reise drücken, schnelle Reise. Hey, machst du hier schnelle. Was soll ich denn da? Da sagt man gerade Regionsübersicht abgeschlossen, 16 %. Wir haben erst 16 % von dem Spiel, möchtest du mich verarschen? Wenn mir das sehen, möchtest du mich verarschen? Das is aber ein Witz. Das is aber ein Witz. Wir spielen seit 8 Stunden, glaub ich. Und haben 16 %. Seriously? Da trink ich mir lieber. Verpanzelt! Du bist allweil noch eingeladen auf mein 17er, fliegt der Korb übers Dach, geht der Wind net grad schon. Verpanzelt. Allweil noch eingeladen auf mein 17er, flitscht Vergelt's Gott. Übers Dach, geht der Wind net grad schwach. Fliegt der Korb übers Dach, geht der Wind net grad schwach. Ah, Ruhe jetzt, Kruzifix! So, Herr Pfanzelt. Klartext. Herzlichsten, herzlichsten Dank, ohne Scheiß. Du hast so viel Geld da lassen, dass ich nicht mehr weiß, was ich dazu sagen soll, aber das hab ich damals schon gesagt. Aber offensichtlich muss dir wurscht sein, weil das hört ja auch nicht auf. Dann, zweites, hab ich letztes Mal schon gesagt. Falls du mich hörst. Ich bin hier. Zuhören erst einmal. Wir sind nicht bei Unuratu, sondern in einer Höhle in der Nähe. Am Eingang sind ein Reiher und eine Eklipse. Bin unterwegs. Natürlich ist sie unterwegs, weil sie weiß jetzt automatisch, wo sie hin muss, oder wie? So, Herr Pfanzelt, nochmal. Ich weiß jetzt nicht, wie ich das da jetzt weiß, dass du 16 bist. Weiß ich jetzt nicht so ganz, mit welchen Worten ich das erklären soll. Aber wenn jemand so viel Geld da lässt und mich dann in aller Öffentlichkeit fragt, ob ich auf seine Geburtstagsfeier komm und mir die unangenehme Entscheidung, wie soll ich sagen, vor die Füße gezwungen wird, dass ich na sag in aller Öffentlichkeit und sich vielleicht manch einer da draußen fragen wird, Alter, kann der schon machen, wenn er schon so viel Geld da lässt. Aber sollte man vielleicht nicht vergessen, dass ich mich dabei fühle wie eine Nutte, die sich kaufen lässt. Und das tue ich nicht. Aber das hab ich auch schon einmal gesagt, das ist auch nicht bös gemeint. Aber weißt, was passiert, wenn ich jetzt sag, ja, ich komm? Weißt, was dann passiert? Dann weiß das morgen jeder. Und weißt, wie viele Nachrichten ich dann morgen, und die hab ich jetzt schon, in meinem, egal was für ein Postfach hab mit: Hey, komm zu meinem Geburtstag, ich komm zu meinem Geburtstag, wir geben dir auch Geld, wir geben. Und das mag ich wirklich nicht. Das mag ich wirklich nicht. Okay? So. Ich hoff, das ist einigermaßen verständlich erklärt. Wir arbeiten einen Plan aus. Zuhören jetzt. Sie halten sie im Gefängnis beim alten Tempel gefangen. Hakan hat dort angegriffen und sitzt jetzt auch dort. Verdammte Hakan. Wir greifen die Brücke an, die zum Gefängnis führt. Ziemlich aggressiv. Ich könnte hier hochklettern, sie befreien und dann das Zeichen zum Angriff geben. Könnte funktionieren. Etzli erkundet den Tempel im oberen Teil der Stadt. Der Etzli? Er findet einen Weg rein. Ich rede mal mit ihm. Die Verstärkung ist bereit, sobald ihr draußen seid. Klingt gut. Für Stärke und Sicherheit. Vielen Dank. Frau, du setzt jetzt net wirklich den Helm auf und kletterst dann irgendwo über Kopf, irgendwo in irgendwelche Katakomben umeinander, du irre Tusnelle. Ich weiß. Und das war's jetzt. Das is jetzt ihr Plan, dass die Grabe jetzt da uffmacht, auch fertig aussammeln und alle sagen ja. Hat sie jetzt wirklich den Helm? Ich krieg einen Anfall mit der. Ja, Mister Bavarian, bei dir is halt auch schon genug. Zefix. Servus Leit, bin für heit weg. Muss noch was für mei Geld machen, aber trotzdem noch einen geilen Stream. Ja, zum Beispiel. Servus Leit, bin für heit weg, muaß no wos für mei Geld mocha, aber trotzdem no an geilen Stream. Mister Bavarian, vergelt's Gott für diesen Abend. Ich hoffe, es hat dir gefallen. Bis zum nächsten Mal, spätestens am Montag. Und mach was für dei Geld und wirf's net alles mir her. Dann müssen wir jetzt nicht arbeiten gehen. So, was ist hier? Was kannst du? Was tust du? Wo sechst du in 10 Jahren? Los geht's. Wurden wieder Rebellen gefangen genommen? Ishik, vielleicht kannst du helfen. Ich habe fünf Männer geschickt, um Waffen für die Rebellion zu stehlen. Nein, ich mag keine Sidequests. Aber die Mission ist gescheitert. Früher hätte ich sie selbst angeführt. Aber ich kann nicht mehr kämpfen. Ich kann's Spiel langsam nimmer lauter mache. Audio und Sprache, Musik, Lautstärke, ich kann bloß alles, also ganz auf Anschlag tu ich's net, weil sonst reißt's mir wahrscheinlich beim nächsten Mal den Schädel. Wir tun jetzt da her, da her, da her. Sonst huste ich wieder Blut. Aber ich kann immer noch gut planen. Zumindest bis heute. Meine Kameraden hängen jetzt in der Unterstadt an Pfählen als Warnung. Und das werden sie, bis sie sterben. Ah, bei mir. Auf einmal wieder. Viel zu laut. Nicht, solange ich da bin. Ihr wisst auch nicht, was nächstes geht. Jetzt gehen wir wieder ein bisschen zurück dran. So. Na, hört jetzt bitte schön auf mit der Donaterei. Ich krieg einen Anfall. Hans Mampf, der. Was? Mit der Schlangenwachenkleidung kannst du alle vier losbinden und niemand verdächtigt dich. Vier? Waren bei der Mission nicht fünf Mann dabei? Doch, Kolki führte sie an, aber er wurde nicht gefangen genommen. Niemand hat ihn gesehen. Wahrscheinlich ist er tot. Jetzt ist wirklich laut. Zu laut, zu laut. Mal sehen, was ich tun kann. Vielleicht, weil's die Volldeppen auch alles Vollgas aufdreht hat, weil's vorher saumäßig leise war! Rest in peace, Headphone-User. So, jetzt ist's laut. Hier geht's mir gar nicht auf den Sack. Warte mal, so. Bis jetzt. Ja gut, das passiert auch nicht recht viel. Aber gut. So, wo müssen wir überhaupt hin? Lari, wo müssen wir hin? Wir müssen irgendwo da aussehen, auf. Wo haben wir überhaupt? Wo haben wir überhaupt? Da müssen wir her. Etzli im oberen Paititi treffen. Ja, Paititi, Paititi. Was soll denn eigentlich jetzt das komische Outfit, das ich da anhab? Das mag ich nicht haben. Oh, Köpper! Und eine in Airport, weil das ist ja wurscht. Ich bin mir nicht sicher, wo geht's denn da raus? Wo bin ich jetzt überhaupt da? Weil da passieren manchmal einfach Sachen, die ich nicht so ganz nachvollziehen kann. Oh, Feuer, Feuer, du. Der Kult wird ganz high sein nach diesem Sieg. Er wird seinen Anhängern enormen Aufschwung bescheren und sie für ihre Sache begeistern. Ich bin ein Rasensprenger. Herr Nusser, vergelt's Gott. Und an den gefallenen Rebellen wird ein Exempel statuiert. Braucht a im Winter koan Pullover. Hashtag Bauernregeln, damit da Pfanzelt froh is. Hauptsache mehr Bauernregeln braucht man. Vergelt's Gott für den Fünfer, Alter. Ah, stirbt der Bauer im Oktober, braucht er im Winter keinen Pullover. Das ist richtig. Ist aber auch scheißegal, wann er stirbt. Weil ich glaub, dass es ihm wurscht ist, wenn er stirbt. Oder was. Ich bin ein Rasensprenger. Das mag einfach nicht aufhören. Hi, wennst em Ori AVLBR Spotaufkleber zum Kaufe. Und an den gefallenen Rebellen wird ein Exempel. Da muss ich vielleicht auch ein bisschen erklären, dieser Online-Job, den ich habe, ja, diese Sachen verschick, wie soll ich sagen, die werden für mich produziert, wenn's bestellt werden, und die bieten keine Aufkleber an. Deswegen gibt's leider keinen. Herr Meier, macht dem Schrei erst mal zum Arzt und 3 Wochen auf den gelben Schein. Ja, dann passt's eh. Da hab ich wieder jeden Tag eine gute Tat, Herr Meier. Vergelt's Gott. So, wo renn ich eigentlich umeinander? Ich pass überhaupt nicht auf, wenn alle 5 Sekunden irgendjemand irgendeinen Scheiß schreibt. So, wo muss ich denn hin? Rechts, um mich. Auf, oben. Was weiß ich? Da, ja, rein ins Dirndl. Was ist jetzt da los? Kann ich jetzt da einfach reinkrebsen? Servus, grüß Gott. Ich weiß, Lari. Kann ich jetzt da was tun? Servus. Los, du, ich geh einfach vorbei. Interessiert mich nicht, was du zum Labern hast. Haben wir keine Zeit für die Scheiße. Haben wir keine Zeit für die Scheiße. So, gauft's aus. Ja, ist recht, vergelt's Gott. So viele Gefallene, Viel mehr Rebellen als Kultisten. Bleibt, ja. Jetzt hier e wenig umenanner mit Geld schmeißen. Ich spiel jetzt Computer. So schaut's aus. Merci, Leit. Dum, dum. Chen jumpel bateliluch jelbi xunaje. Beishan intukul, minanu nukolof, malof, yetel mishutskan sanilobi. Sanilobi, Tschicki-Zacki, Hinnerkack. Wir würden uns ohne Kukulkan, das ist aber nah am Ku Klux Klan dran, gell? Was deernt denn die schon wieder? Also mir schleichen uns quasi grad in ihrem Outfit. Schleichen mir uns da rein, ne? Dann werden mir wahrscheinlich gleich abstechen, so wie ich das seh. Und von hinten das Feld aufräumen. Von hinten das Feld aufräumen. Oder wir haben jetzt Kehle durchgeschnitten, abgestochen, oder? Okay. Okay. Wenn er meint. Wenn er meint. Monolith. Ja, oh Gott, oh, das erinnert mich ein bisschen an, wie heißt denn der Film mit Mel Gibson? Kruzifix jetzt! 4 Jahre am 1. Mai, goldene Hochzeit, kommst vorbei in Garmisch. Was hab ich denn gerade für unangenehme Fragen erzählt? Vergelt's Gott für den Euro. So, Lagerfeuer. Inventar. Was haben wir noch grad für ein Inventar? Können wir einen Bogen vielleicht besser bauen? Nein, können wir immer noch nicht. Brauchen wir mehr Fell. Wir müssen mehr Wild sei abstechen. Ja, steh auf und tu nicht umeinander. Wir müssen mal, hallo, wenn wir echt bei 16 Prozent sind, dann müssen wir wirklich einmal irgendwas zerreißen jetzt da. Vollsprint. Vollsprint hier, Vollsprint da und die ganze Vollsprint-Schar. Da muss ich hier auf die. Oh, der Etzli. Wie der da reingekommen ist, das weiß der Teufel. Deine Verkleidung ist gut. Ich kenne die Parole für das Gefängnis, in dem meine Mutter sitzt. Apocalypto heißt der Film. Sehr richtig hergestellt, ne? Wenn die Schwäche schwindet. Verstanden. Und das erinnert mich der Film. Wir holen sie raus, Etzli. Da ist noch etwas. Hakan wurde ergriffen. Alle unsere Rebellen müssen uns im Kampf unterstützen. Der Vater meiner Freundin Kayara. Mal sehen, was ich tun kann. Wenn er geopfert wird, ich... Oh, der Pap wird geopfert. Das ist natürlich nix. Das tun wir nicht. Das tun wir nicht. Ne? Das tun wir nicht. Ah, das tun wir nicht. Ja. Hey, servus, grüß Gott, du, ich bin... Nur Erhabene und Eingeweihte dürfen den heiligen Boden betreten. Du, ich bin erhaben und heilig und... Blinzeln im Lichte, wenn die Schwäche schwindet. Du darfst hinein. Geheimcode. Geheimcode, Lara. Lara, haben wir einen Geheimcode? Aha. So schauen wir also aus. So haben wir beieinander. Hör die schon trapsen. Ich hör die schon trapsen. Wenn du mit denen Stoßzähnen da durchgekommen bist, das möchte ich jetzt schon wissen. Na, ich geb dir halt einmal 5 Minuten Ruhe, ha? Kannst du eigentlich auch 5:1 streamen? Das tue ich tatsächlich. Und genau das ist das Problem, warum der Sound so hallt. Weil mein Headset ein 5:1 Headset ist und selbst wenn ich das auf Stereo stell, kommt das bei euch nicht als Stereo und ohne Hall an. So, ich hab keine Ahnung, wo wir hin müssen, aber wahrscheinlich Treppen runter. Diese alberne Rebellion noch weitertreiben? Bis wir gesiegt haben und du keine Bedrohung mehr bist. Amaru, vergiss nicht, wer du bist! Ich bin einer von euch! Ja. Hast du mich deshalb verhaften lassen? Würde mein Bruder noch leben, er ruh in Frieden. Ja, ich bin sicher, für ihn wären diese Streitereien Zeitverschwendung. Komm nach Hause. Ich bin zu Hause. Das ist mein Zuhause. Unuratu, stell dir mal kurz vor, wie Paititi erblühen würde, wenn die Welt frei von fremden Bedrohungen wäre. Ach, und bist du nicht auch so eine Bedrohung? Du willst die Welt neu erschaffen? Wir alle erschaffen unser Schicksal. Wir alle, so wie wir sind. Ich hab mein ganzes Leben lang alles für Paititi getan. Einfach alles. Als es noch geteilt war, habe ich es vereint. Bin ich denn der Einzige, der die Bedrohung erkennt? Du kommst und gehst, als ob dein Leben hier nur ein Zeitvertreib wäre. Ja. Ich habe die Welt um uns herum kennengelernt und ich weiß jetzt, was auf uns zukommt. Es kommt jeden Tag ein bisschen näher. Also ich weiß, der Größenwahnsinnige. Paititi wird diese Invasion nicht überstehen. Unsere ganze Identität wird uns gestohlen oder zerstört. Dann müssen wir das gemeinsam verhindern. So wie es das Beste für unser Volk ist. Durch die Wiederherstellung der Sonne? Hm? Der Taustein schreibt grad. Ja, der Jesus Sepp hat einfach 3 Tage durchgesoffen und keiner hat gewusst, wo er ist. Und auf einmal war er wieder da. Die Geschicht ist 100 Mal mehr legit als die offizielle Bibelgeschichte. Der Jesus-Sepp hat einfach 3 Tag durchgesuffa und keine Sau hat gewusst, wo er is. Oh, ja, hast du den Jesus-Sepp gesehen? Nein, ich hab gemeint, der is in der Steinmauer drin. Na, hast du eingelegt? Nein, ich hab ihn nicht eingelegt. Hast du eingelegt? Nein, ich hab ihn auch nicht eingelegt. Ja, dann weiß ich's auch nicht. Ich weiß nicht. Das garantiert nur für ziemlich kurze Zeit Paititis Sicherheit. Aber dann beschützt es uns nicht davor, entdeckt zu werden. Oder vor einer Invasion. Hat uns das Schicksal dem Untergang geweiht? Nein! Nein, wir müssen mutig sein. Einen Schritt voraus. Was rauchst du für ein Liquid? Ich weiß aber nicht, was ich da dazu sagen soll. Die Geschmacksrichtung heißt Suizid Cat. Merci dir. Kämpfe mit mir. Ich brauche deine Intelligenz und deine Hartnäckigkeit in meiner Welt. Eine Welt beherrscht vom Kukulkan-Kult. Oder soll ich Trinity sagen? Wenn du Kontrolle willst, dann kriegst du sie. Doch jetzt brauche ich deine Hilfe, um Paititis Sicherheit zu garantieren. Wenn du dann willst, kannst du darüber herrschen, wie du willst. Ich überlasse dir den Thron. Das verspreche ich. Nein. Der Biber hat recht. Copycat-Aroma. Ich finde die silberne Schatulle und stelle die Sonne wieder her. Erdbeer. Ihr Licht wird dich richten. Ich mag keine Werbung dafür machen. Wieso hältst du so wenig? Ganz kurz, bitte fangt's nicht wegen mir zum Dampfen an. Bitte nicht. Ja, ich tu's auch bloß, weil ich damit ziemlich einfach das Rauchen aufgehört hab. Und ich hab ungefähr a 8-Euro-Schachtel am Tag geraucht. Und ich weiß, wovon ich spreche. Okay? Für alle, die rauchen, besorgt euch so ein Teil, kostet a Zehntel, supergeil. Wo ihr das kauft, ist mir scheißegal. Von mir. Bringt sie zurück in die Zelle. Ja, da werden wir's schon rausholen. Da werden wir die Alte schon rausholen. Die Poncho-Nasch. Schon gut, schick mich zurück. Aber ich werde niemals unser Volk verraten. Niemals. Nein. Nein. Du lässt sie einfach im Stich. Du lässt sie einfach im Stich. Die Schatulle ist weg. Schatuin. Hashtag Schatuin ab in den Chat. Ein Missionar, Andrés López, hat sie gestohlen, vor 400 Jahren schon. Ach so, und du warst dabei, oder was? Was? Ja, wieso wird das blind geglaubt? Anscheinend dein ganzes Leben lang am falschen Ort gesucht. Ah, halt doch dein Maul, Poncho-Sepp. Zieh dir mal eine Hosen an und los mit dir. Kein Rock, ey, was denn sei? Schaust aus wie der Link. Im roten Superman-Umhang. Wenn ich sie war, nimm das Goldkettel und hau einfach ab, weil's wurscht is. Hast ausgesorgt. Verkaufst am Museum für 4,5 Millionen, also is cremig. Da! Komm, da, das schaut auch aus wie der Link in einer bestimmten Rüstung. Also wurscht. Leute, die Zelda spielen, die wissen schon, von was ich schwätz. Der Anubis schreibt, Birgit, du darfst ruhig ein bissel lauter sein, dann ist der Ton im Großen und Ganzen perfekt. Okay. Dann drehen wir mich noch mal ein bissel auf. Habe die Ehre, servus, grüßt euch, ich war jetzt der Birger. Und wenn man mich von vorne schaut, schaue ich nicht sehr einladend aus. Aber das ist nicht so schlimm heute. So. Trinity rekrutiert Amaru. Also Trinity hat diese Typen halt bezahlt. Ja, das ist eh immer derselbe Scheißdreck. Ist auch immer derselbe Scheißdreck und irgendwie müssen wir da runter. Und irgendwie müssen wir mal ein paar Meter machen, ja. Ich weiß, wo sie ist. Ich gehe rein. Okay, wir sind unterwegs. Hast du das Beben vorhin gespürt? Ja, als ich im Cenote war. Das war ein Vorbeben. Bald geht's dann richtig los. Wir müssen uns beeilen. Vorbeben von was? Herr Brunmax, für herzliche Entwicklung. Der Krieger ist ein Freibefuß. Suchen wir gemeinsam die Schatulle. Ich weiß jetzt noch nicht genau, wen du meinst, weil bei uns in Landau heißt unser Stadtbrauerei heißt Krieger. Also Krieger. Meinst du den Krieger? Ich weiß nicht. Erkunden Sie, um den Eingang zu finden. Da schaut's mir doch so, als kannt ich obi. Da gehen wir mal obi. Ja, da springst du ein wenig. So, jawohl. Lass dich mal obi da jetzt. Dann springen wir halt so, weil's eh wurscht ist. Ah, nicht obi in die Letten. Was ist das? Was ist da drin? Gibt's da drin was? Können wir da wieder? Nein, da müssen wir nicht. Ich mag nicht in der finsteren Höhle. Ich mag nicht wieder von denen komischen. Oh, da kann man schaufeln. Schaufeln ein wenig. Ein wenig einwergeln, ein wenig einzipfen. So. Was haben wir jetzt da gefunden? Letten, ein Mudder und ein Dreht. Was da um müssen wir? Was soll denn das vonstatten gehen? Lass mich raden, wenn ich da en Köpper einimache, dann is gut. Achtung! Tja, ja. Das hat wohl nicht sollen sein. Da müssen wir vielleicht doch durch die Läden durch. Wenn wir da durch, kann man da durch, kann man da was tun? Kann man da was? Servus, grüß Gott. Ich war da zum, ja, da kommt man schon irgendwie außen rundum. Ich mach halt die Karten zu und tu nicht umeinander. Tu halt nicht umeinander. Schwimm ein wenig. Schwimm, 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 schwimm. E. Atmen. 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 Schwimm. Schwimm. Oh, Fischi. Ah, Piranha, Fischi. Oh, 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 Piranha. Das sind keine Piranha, das, glaub ich, waren Barsche. Waren Barsche. Ich bin zwar kein Fischer und hab überhaupt keinen Dupfen Ahnung von irgendwas, aber ich glaub, das sind Barsche. Das glaub ich. Bitte erklärt mir das ein Fischer. Ich glaub, die erkennt man an den spitzen Rückenflossen. Die, wo sich so aufstellen und dann Stacheln haben. Erkennt man da dran Barsche? Bin ich da richtig einigermaßen? Aber bin ich da einigermaßen richtig? Wahrscheinlich lacht mir jeder Fischer jetzt grad aus. Aber das ist mir wurscht. Weißt du was? Das ist mir wurscht. Das ist mir wurscht. Ich hätt schon lange How to Fischen gegeben, wenn ich irgendeinen Scheißplan vom Fischen hätt. Ich kann eine Angel ausschmeißen. Ja, Gatt kann ich auswerfen. Das war's. Und vielleicht krieg ich den Knopf noch zusammen vom Wirbel vorn dran. Aber das war's dann auch schon. So, kann ich da einen Köpper runtermachen? Was passiert, wenn ich da einen Köpper runtermach? Nix. Oh, okay. So, jetzt. Domino Pearl! Wasserburger for life. Krieger is Lack. Das Krieger is ein Schelwe-Bier, Alter. Das Weißbier kann man einigermaßen saufen, aber sonst schon nix. Muss ich überhaupt hin? Ich bin mir nicht sicher, ob ich da überhaupt hin muss. Muss ich da überhaupt hin? Ich weiß nicht, ich weiß es auch nicht! Warte, machen wir meinen Köpper. Sicherheitsköpper. So. Sicherheitsköpper am Boden runter. Freilich. Oh, da kann man umschwimmen. Da kann man umschwimmen. Irgendwie müssen wir da in die Richtung, so irgendwie grob. Ah, da ist wieder ein Holzteil. Da ist wieder irgendein geschissenes Holzteil davor. Was ist da? Da blinkt was. Da blinkt was. Da kann man wieder schaufeln. Schaufeln. Eine ins Viech. Eine ins Viech. Da, der Fischer King. Da, dem Fischer King, dem vertrau ich, ja? Da lese ich bloß einen Namen, da, der schreibt, ja, sind Barsche. Ha, siehst du's? Birger, Flussbarsch. Ah, okay. Ha, haben wir ja alle gewusst, dass da ein paar Fischer bei uns dabei sind. Das ist was, das stinkt mir ein bissel, dass ich das nie da hab. Also, dass ich nie einen Fischerschein anständig gemacht hab. Das ist das Einzige, aber mittlerweile hab ich einfach erstens keine Zeit mehr und auch die Motivation nicht mehr. Du, wir sind schon über eine Stunde. Haben wir das echt, oder was? Holy shit, sogar wirklich über eine Stunde drüber. Leute, ihr wisst, was das heißt. Noch eine Stunde. Jetzt geht einmal jeder sauber zum Bieseln. Währenddessen schmatze ich eine Minute ein wenig einen Scheißdreck. An dieser Stelle herzlichen Dank fürs Einschalten. An jeden einzelnen von euch. Freut mich wirklich narrisch. Wenn's euch gefällt, dann drückst du jetzt da unten auf den Daumen nach oben. Der ist nämlich voll toll. Und der kostet noch nicht einmal was. Da musst du noch nicht einmal, weiß ich nicht, da musst du nicht einmal mit dem Geld umeinander schmeißen. Und das find ich fast noch besser, wie mit dem Geld umeinander zu schmeißen. Na, das find ich sogar besser, mit dem Geld umeinander schmeißen. Weil je mehr Daumen nach oben parallel zur Zuschauerschaft da sind, desto besser wird das Video gerankt und desto besser und mehr Leute schauen zu und desto mehr Spaß macht's, Leute. Ja? Desto mehr Spaß macht's, Leute. Bin mir nicht sicher, aber ich glaub, desto mehr Spaß macht es. Im Ernst, merci fürs Zuschauen, merci für eure Donations, merci an alle Mitglieder an dieser Stelle, das über ziemlich viel auf alle Fälle sind. Ich mag nicht sagen, wie viel das sind, weil sonst heißt's wieder geldgeiler Wichser. Ja, lasst ein Like da. Ansonsten, wie geht's euch so? Wer ist noch da? Ab in den Chat. Wer ist noch da? Keiner da? Ich bin noch da. Ich muss aber gar nicht bieseln, schreibt der Michi Stein. Ja, dann gehst halt eine Runde schleudern. Schadet auch nicht. Bissel Eckerl stehen, bissel schleudern, bissel der gute alte 60 Sekunden Quickie-Schleiderer. Nicht? Ah, Birger, zock einmal Zelda, das wird der Schmankerl. Ja, wenn's das am PC geben tät, dann schon. Herr Oberlandler! Nein, jetzt hört's mit die Donations einmal auf. Grüezi in Allfire, ohne Scheiß, ich kann doch nichts lesen. Also, doch, das von der Laura kann ich lesen. Birger, merci für den Stream, du Unterhosenwichtel. Und ein Oberlandler seins kann ich auch lesen, vor der Haustür, die fette Letten tut die Arschbacken schön glätten. Jetzt hat er kurz gedauert, aber ich hab ihn verstanden. Dankeschön. Ja, also, puh, ich weiß ja nicht, was ich sagen soll. Ich kann ja nochmal auf das neue Video hinweisen. Bin natürlich gespannt, was da für Holz. Ich mag nicht hören, es ist ein bissel kurz. Ja, mag ich nicht hören. Mag ich nicht hören. Für die Leute auf Twitch, die sich wahrscheinlich grad wundern, wie Like. Ja? Was für Like, Alter? Wo, hä? Ich stream auf YouTube und Twitch gleichzeitig. Ja, es sind momentan 535 Leute da. Es gängen immer auf den Schlag 50, sobald ich in der kurzen Pause drin bin. Smurfin Donatio, ja. Mi wundert's, weißt, die wird widder angezeigt, die Donation, und manche andere net. Is ja wurscht. Vergelt's Gott für den Euro widder. So, ja, dann dät ich sagen, Herr Weber, Abend die Lare, was, Leuchtdepf, oder woher kommt das? Ja, die Strahlen, das sind Pyramidendepf. Jetzt weiß man auch, wo die Spitzen von der Cheops-Pyramide hergekommen is. Ne? Und an alle, die immer mit so viel Geld umeinander schmeißen, ganz ehrlich, schaut's einfach einmal in meinen Merch-Shop, ja, und kauft euch was, da habt's wenigstens was davon. Und alle diese Superchats, die roten Donations da, da schiebt's erst einmal die Hälfte sauber YouTube ein, das verzeih ich auch jedes Mal. Es muss net sein, nehmt's den Donation-Link in der Beschreibung her, das wär super toll. Das ist dann der lilane Link. Ja, nimmt sich YouTube nicht die Hälfte. Und da lüg ich übrigens nicht, YouTube nimmt sich die Hälfte. Und der Rest kommt dann bei mir irgendwann am Ende des Monats so. So, ja, und dann dät ich sagen, wenn's ihr fertig seid mit Gnädeln und Pippen und ein bissel Schleudern und alles, was man sonst noch so in Pausen tut, Hosen ausziehen, warum auch immer, Netflix und Chill, beziehungsweise Birger und Chill, dann tun wir weiter mit Depf, oder? Ein bissel Depf, ich tät schon sagen. So, ich schau von hinten tatsächlich aus ein bissel wie der Link in dieser, der hat doch auch so eine komische grüne Drachen- oder Dingsbums-Rüstung. So, wo müssen wir denn hin? Ich muss da irgendwie aussehen, oder bin ich da in einem alternativen Grab? Ich weiß doch auch nicht. Ich weiß doch auch nicht. Ich weiß doch nicht, wo ich hin muss. Ich weiß, doch, da muss ich. Spring! Mizi, spring! Mizi, Mizi, spring! Mizi, Mizi, bitte springen, ja. Da sind schon wieder so komische Löcher in der Wand drin. Da wo wieder irgendwelche Tschernobyl-Affen ausgegraben. Das kannst du aber gleich abschminken. Gibt's gleich mit der AK einen ins Fressbrett. Wo ist denn meine AK? Warum kann ich meine AK nicht nehmen? Ich kann meine AK nicht mehr nehmen, warum? Was ist das da? Ich glaub, wir sind da nicht richtig. Wir sind da nicht richtig, das garantiert. Oh, jetzt wird die Knarre ausgepackt. Die Knarre, hier. Peng, peng. Der Peng, peng, Mann. Hab ich jetzt meine AK? Ah ja, jetzt haben wir die AK wieder. Lagerfeuer. Wir müssen irgendwo anders hin. Wie kein Zugriff? Wo haben wir da in einem Special-Grab schon wieder, oder was? Ich mach jetzt kein Special-Grab mehr. Ich bin mir nicht sicher, ich glaub, da muss ich nicht hin. Muss ich da hin? Basislager. Was ist das da? Grab. Das ist doch schon wieder. Da mag ich noch nicht hin. Wo haben wir, was ist denn das? Was ist denn das? Alter, ich renne umeinander wie der planlose Volldepp. Was ist denn jetzt? Muss zum Scheißen, oder was? Warum legt's denn da über ihre Waffen ab? Ah ja, weil wir uns in dem Gegner. Ja, ja, versteh schon. Ja, versteh schon. Ich versteh schon. Ja, passt schon. Da gehört einmal feucht durch. Leise, Kinder anwesend. So, Köpper! Eine in Erdboden. So, ich hab wieder mal keine Ahnung, wo wir hergekommen haben. Ich hab keine Ahnung, wo wir hin müssen. Ich weiß überhaupt nicht, was das alles soll da. Wenn wir wieder zurückschwimmen, müssen wir aus dem Scheißloch da raus, wo sich keine alte Sau nicht auskennt, wo wir überhaupt. Bin jetzt ich Held natürlich in das Scheißloch hab ich gesprungen, wo wir nicht mehr rauskommen. Oh, Frosch! Frosch! Ich seh ihn! Ah, Frosch krieg ich nicht mehr. Warum nicht? Ach, Kinder, muss ich da durch? Ich mag da nicht durch. Ich sag's euch, wie es ist, ich mag da nicht durch. Mag einfach nicht. Ja, mag ich nicht. Bin unschlüssig. Ich bin unschlüssig, wo wir mir hin müssen. Müssen wir da auf? Da kommen wir doch auch nicht mehr auf. Da kommen wir doch nirgends mehr auf. Warte mal, machen wir jetzt so, da gehen wir da rum, da rum, ja. Nein, nein, Mieze, tu dich halt einhalten und nicht irgendwo in die Seerosen umeinander gichteln. Fix, Mari. Da müssen wir irgendwie auf. Kommt man da noch mal irgendwie auf? Kommt man da noch mal irgendwie auf? Ich weiß nicht. Aber probieren wir's mal. Was ist da? Ein paar Schwammerl. Da haben wir was gefunden. Da haben wir was gefunden. Da haben wir was gefunden. Und spring! Jawohl. So, haben wir da reingekommen? Ich bin mir nicht mehr ganz sicher, aber da gehen wir jetzt einfach zurück aus. Da gehen wir einfach zurück aus. Keine Ahnung. So, an dieser Stelle wollte ich vorher übrigens gerade mal erzählen. Ja? Dürft ihr euch auf ein Horrorspielchen freuen. Vielleicht wird mal 5 Sekunden nicht unterbrochen. Das wär ganz toll. Und zwar, Close to the Sun kommt Anfang Mai raus und es schaut ziemlich gut aus. Es schaut ziemlich, ziemlich gut aus. Und es ist so e Mischung aus BioShock und Outlast. So schaut's zumindest aus und so wird's aa angepriesen. Und das werren mer sofort spielen. Sofort auf der Stell, ne? Natürlich, wie ich unterbrochen, weil warum denn auch immer. Orientierungs-Super-GAU, das Spiel, ja, das ist ja e bissel Orientierungs-Super-GAU. Ich müsst eigentlich bloß der Markierung nochlaufen. Aber vielleicht für den ein oder anderen Pro-Gamer-Anzweifler hier, ich wer ungefähr alle 60 Sekunden unterbrochen. Da möcht ich eich sehen. So, jetzt schwimmen mer mal mit, schwimmen mer mal e Stückel schneller. Ja, ja, schwimm, schwimm. Ja, das kann ich mich noch erinnern, da han mer herkommen. Das ist die Schwimm-Schwimm-Passage nämlich. So, dann müssen mer da irgendwo umeinander kraxeln. Was weiß ich, wo mer umeinander kraxeln müssen, aber das wird schon gehen. So. Wir gehen jetzt einfach über die Brücke um, wird schon passen. Da tun mer wieder das Passwort sagen. Ene, mene, miste, ich finge nicht, ich fiste und dann geht es schon. So, Chef. Tut mir leid. Nein, nein. Niemand darf passieren. Ja, ja, ich schon. Ich bin nämlich der, du weißt das eh. Ich wiederhole. Kukulkan will, dass das Gefängnis komplett. Ist mir scheißegal, was der Kukulkan möcht. Rein oder raus. Kukulkan, Dschingis Khan, alles Khan, Oliver Kahn, keine Ahnung. Mann. So, geh mal zu jetzt da. So, dann müssen mer wohl oder übel da irgendwie umeinander kraxeln. Ah, da müssen mer kraxeln. Hier die schon dropsen. Und eine mit dem Picke. Freilich, los geht's. Umi, umi, kimm, los geht's. Mit einmal, mit einmal, Mizi, Mizi, kimm. Da, weiß ich nicht, weißt, was mich interessiert hat an der Geschichte? Wie haben sie den Typen da oben, wie ist der da hingekommen? Hä? Haben sie den eingepackelt? Ist der nicht bei umgesprungen, hat sich eingehalten, haben sie da aufgesessen, die drei, da noch zwei. Hier, rechts weiter, noch zwei. Pass auf, ich grabe zu einer hin. Wie haben die da auf, die Geschichte möcht ich gern erleben, wie die da aufgekommen sind. Und haben dann da irgendwie eingepackelt worden und gestorben. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht, was das für Dinge. So, da müssen wir nochmal abseilen. Abseilen, ja, weil wir haben ja immer 40 Meter Invisible Rope dabei. Naja, schwing dein Ding nach links, nach rechts, und dann fang die. Ja, oh, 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 oh. Scheiße, sie gibt nach. Scheiße, sie gibt nach. Ja, oh, das muss jetzt schnell auch noch gehen. Das ist Gut, 10 Alpha nochmal. Das war knapp. Das war knapp, das musst nicht kommentieren, das hab ich selber gesehen. Aufi, umme, einhakeln. Schneller, wenn das Zeug kaputt geht, dann müssen wir's ein wenig umdrehen. Mizi, da müssen wir's ein wenig umdrehen. Oh. Wieso kannst du jetzt da nicht einhalten? Versteh ich nicht. Ich versteh die Frage nicht. Mizi, ich versteh die Frage nicht. Müssen wir uns runnerseilen vielleicht? Müssen wir uns runnerseilen und schwingen? Müssen wir schwingen? Schwingen? Ja, schaut nach Schwingen aus. Da schau hin. Da schwingen wir hin. Drei, vier. Schwing. Schwing. Spring. Oh. Nein, das war falsch. Das war, nein. Probier weniger blädeln, mehr spielen. So, wo haben wir? Ey, ohne Scheiß jetzt! Nein, schwing die runner. Schwing die halt einmal ein Stück nach rechts. Ja, wird schon gelangen, spring. Dann gelangt halt einmal schwingen, nicht? Wolpertinger habe ich. Sag einmal, kennst du die Band Five Finger Death Punch? Ganz ehrlich, wer kennt die nicht, ist die Frage. Also wer sich einigermaßen mit Musik auseinandersetzt und Five Finger Death Punch nicht kennt, weiß ich nicht. Wer immer gerade Donation da lassen hat, vergelt's Gott. Sie wird leider nicht vorgelesen, weil mein Alert-Fenster ein Pimmelberger ist. So, Zero Death. Scheiße. Sie gibt nach. So, weiter geht's, weiter geht's, weiter geht's. Auf, ja, das war knapp, das wissen wir. Da, auf, hier und umme und festhalten und runnerschwingen. Und viel mehr geschwungen, gehört sich. Nur einmal abseilen jetzt. So, hier Maustaste gedrückt halten und dann. So, nochmal. Nochmal von vorn. Viere, hinten. Viere, hinten. Viere, spring. So, so schon her. Oh, da kann man looten. Alles voll. Nein, ich bin voll. Alles voll. Kann nicht mehr tragen. Alles voll. Saufen nicht so viel. So, ja, da holt man uns ein. Hey. Oh, Vogel! Vogel! Ich hab ihn genau gesehen. Vogel, die hat's gleich. Wenn ich da oben bin, hat's die. Wenn ich da oben bin, hat's die. Oh, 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 da ist ein Vogelnest. Ha! Vogel, Bitch! Hey, geil, Buffet! Das Geräusch, wenn's auf den Stor aufduscht. Schön, aber das stimmt. Das stimmt tatsächlich. So, wo muss ich denn überhaupt hin? Ah ja, warte mal, das schwingen wir uns gleich nochmal. Vergelt's Gott für den Euro an der Stelle. Hageln! Schwingen! Oh, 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 einhalten. Wieder. Was? Tatanka, wo? Tatanka, der war Wrestler. Kennt man den Tatanka noch? Ich sage dir, ich hab was gehört. Vergiss es, wir müssen bereit sein für echte Bedrohungen. Ich bin deine Bedrohung, Freundchen. Ich bin deine Bedrohung. So, nochmal so. Wo ma diesen, ja, das ein bissel festbinden, ja. Und einhalten, so. Lustige Physik, wie das Kleidel noch oben steht. Lustige Physik. So, wo müssen wir hin? Ah, da gibt's was zum Lesen. Kinder, da gibt's was zum Lesen. Obi. Jawohl, blablabla. Ich glaub, da steht: Und sie liebten sich bis ans Ende ihrer Tage. So. Da oben gibt's bloß was zum Looten. Das haben wir voll. Oh, da springst du mal ein wenig. Jawohl. Ja, ja, Kraxel. Monolithen freigeschaltet. Yucateco, alte Dialekte verbessert. Super, was hilft mir das weiter im Leben? Ich weiß nicht. Verstehe ich einen Kauderwelsch nicht. Aber wir müssen ganz viel kraxeln. Wir müssen so viel kraxeln mit unseren Steigeisen an die Klapperl. Hashtag Steigeisenklapperl. Ab in den Chat damit. So, wo müssen wir jetzt hin? Ah ja. Und jetzt halt kann ich mich da oben einklammern. Seh ich das richtig? Ah ja. Die ist so krass, was die kraxeln kann, Alter. Die hätt einmal lieber Kraxel-Kletter-Weltmeisterschaft machen sollen, anstatt da irgendwo in fucking Uganda umeinander zum Krebsen. Jetzt tu einmal weiter. Ich bin über den Fluss, fast am Gefängnis. Hier sind überall Wachen. Wir sind unterwegs zum Fluss. Melde mich, wenn wir dort sind. Okay. Was hat der Jonah eigentlich vor, wenn sie am Fluss sind? Weiß man das? Hat man denn das schon rausgefunden? Kraxeln, Mieze, da tun wir ein bissel kraxeln. Nein, die hat Kraft in die Bratzen. Schau dir das an! Freilich häng ich da eine Viertelstund mit einer Hand umeinander, weil es war ein Kas, wenn nicht. Das war ein totaler Kas, wenn nicht. Auf mit dir. Oh, plus eine Fähigkeit. Sieht man da drunter. Oh. Flink wie ein Wiesel, die Mieze. Flink wie ein Wiesel, die Mieze. Ha, Mieze. Die Schatulle ist nicht in Paititi. Titi. Ich weiß. Also bin ich gezwungen, Amaru zu folgen. Alles, wofür ich immer gekämpft habe, geht verloren. Jetzt lass mal den Kopf nicht hängen. Aber das werde ich nicht zulassen. Komm mit, ich helfe dir. Es ist keine Zeit mehr. Jemand muss die Schatulle finden. Wenn die Sonne nicht aufgeladen oder die Welt neu erschaffen wird, sind wir alle verloren. Ich habe noch einen Hinweis. Glaube ich zumindest. Merci dir. Ein wunderschönes Breaking Bad Zitat. Raya und Eclipse. Dieselben Symbole waren auf dem Altar, in dem die Schatulle gewesen ist. Was? Was bedeuten die Symbole? Dieses hier zeigt mein Schicksal. Das Purpurfeuer von Das heißt, da steht in Inkaisch, hat's gemeint, sie kriegt ein Freiwill-Tattoo, dabei steht Hurensohn drauf. Chak Chel. Wer den Witz jetzt nicht versteht, googeln. Und dieses hier zeigt die Vergangenheit. Das ist in Inkarisch ein Unendlichkeitszeichen mit einer Feder. Und im Innenraum steht Kevin. 15.09.1986. Steht für Sinchi Chikwa, den letzten wahren Herrscher von Paititi. Sein Grab ist im oberen Teil der Stadt. Kannst du mich dorthin führen? Sie sind bereits dort gewesen. Wenn es dort etwas Interessantes gäbe, hätten sie es längst gefunden. Amaru hat den Hinweis nicht. Er weiß nicht, wonach er suchen soll. Wer den Witz jetzt grad nicht verstanden hat, ich bin selber tätowiert und das nicht wenig. Ja, man sieht's bloß außerhalb von meinem T-Shirt nicht. Wer den Witz nicht versteht, der hat auch nix verloren da. Soll ich mal noch tattoo-frei googeln? Das sind Mods, and wenn you die anlegen mit einer, he makes you ban. Hashtags Mods loben. Ich weiß nicht, was schon wieder deren, weil ich auf den Chat gar nicht aufpassen kann. Ich hab jetzt bloß kurz aufpasst, weil ich gewusst hab, dass wieder irgendjemand den Witz nicht versteht. Das wird gefährlich. Ich weiß. Dann sollten wir uns beeilen. Wie geht's Etzli? Gut. Durch ihn habe ich dich gefunden. Weiß ich aa net. Ich weiß aa net. Ich weiß aa net. Auf alle Fälle müssen mer ins nächste Grab. Was soll mer da sonst tun? Weil reine Haut reinhaut. Was, du hast, ja, jetzt ist's raus. Ja, ich bin, damit mir das vielleicht aa geglaubt wird, soll ich vielleicht mal da, wart einmal. Sieht mer da ein bissel was? Ja, sieht mer da ein bissel was? Ich glaub schon. Das muss gelangen. Jetzt ist's endlich raus. Ich stream net aus meinem Zuhause da, ich sitz im Knast. Ja, es tut mir leid. Und ich stream aa net, weiß ich net, eigentlich sind's gar keine Streams, es sind aufgenommene Videos von vor meiner Tätowierzeit. Ja. Hab ich tätowieren lassen, 5 Minuten später hab ich die Sparkass überfallen und dann war's klar. Die haben mich sofort gehabt. Die haben mich sofort gehabt. Ich bin bloß reingegangen, dann haben sie mich schon verhaftet. Ich will mit ihr reden. Mutter, wir schicken Verstärkung. Soll ich Uchu helfen oder mit der Ablenkung Boden erobern? Du hast das Sagen, solange wir getrennt sind, Etzli. Traue deinem Instinkt. Die Gefangene ist geflohen. Ja, weil ich gekommen bin. Der Link. Der Link. Das ist aber so geil. Das sind genau die Leut, die Freiwild-Hörer und so weiter. Ja, ich hab da nix dagegen, das ist mir alles wurscht. Aber die fühlen sich gleich, wenn du einer Band beleidigst, so krass angegriffen, dass ich's einfach nur lächerlich geil find. So, hab ich kurz loswerden müssen. Einhalten, Mieze! Weiter geht's im Programm! Kraxeln müssen mer! Spring! Oh! Ist das Tattoo erst mal da, ruft auch schon die JVA. Hashtag, weil reine Haut reinhaut. Korrekt. Oh, da müssen wir jetzt den ganzen. Okay, weiter. Habe ich dich gefunden. Er müsste jetzt bei Uchu sein. Wenn wir nochmal von vorn, nochmal von vorn. In Landau hat's doch einmal einen Jugendknast gegeben, oder? Oder ist der schon zu? Das ist eine gute Frage. Ich glaub, ja. Oder war ich so jung, dass ich das. Herr Meixi Meixner. Aber Freiwild macht gute Musik. Das hab ich nicht beurteilt. Das ist, mir taugt's nicht. Aber wem's gefällt, das ist mir völlig wurscht. Aber ich find die Leut so geil, die sich persönlich angegriffen fühlen, wenn ich jetzt zum Beispiel hergehe und sag, Freiwild sind Idioten. Oder Freiwild, bestes Klischee, sind Nazi-Wichser. Oder Freiwild ist Kacke. Die dann sagen, ja, ja, ich deabonnier dich, du bist voll der Spacko, bla. Da wo ich mir halt dann denk so, Roflcopter goes rofl, rofl, rofl. Rofl now. Ba di, bi di, bi. Ba rofl now. Ba di, bi di, ba di, bi di, bi, bi di, bi, bi di, bi, ba di, bi di, bi di, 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 bi di. Rofl now. Kennt das eigentlich noch irgendjemand? Oh, müssen wir ja jetzt aufstehen. Rein mit dem Picke! Rein mit dem Picke, weg mit dir! Du bist gleich verrannt, so schnell kannst du gar nicht schauen. Chekhov, ja, freilich. Oh, die andere Mieze, die andere Mieze hilft uns. Jetzt wird's interessant, jetzt wird's interessant. Jetzt wird's interessant. Oh, und ich merk grad, wenn ich über Freiwild red, gehen die Zuschauerzahlen nach oben. Freiwild, Freiwild, Freiwild. Freiwild ist kacke, Freiwild ist toll, Freiwild ist seltsam, Freiwild sind Nazis. Freiwild? Wer ist Freiwild? Ich sag's euch, wie es ist, ich kenn kein einziges Lied von Freiwild. Ich hab bloß einmal durchgeklickt, hab festgestellt, okay, es hört sich alles gleich an. Ja, ja. So, ich weiß überhaupt nicht, wo ich hin muss, aber da liegen Federn. Sicherheitshalber nehmen wir Federn nochmal mit. So, wo müssen wir hin? Da rauf müssen wir. Kann ich da meinen lustigen Hagel anhauen? Du sollst doch wohl leck, Alter, das war geschissen knapp, Alter. Herr Gnil Friedhof, wie ist es allweil zufällig an den Stor anischmirgelt? Also, ich glaub, das ist auch immer derselbe Stor. Boschlichelo, Boschlichelo. Weißt, was ich für die da oben hab? Ich hab für die einen. Oh, ja, jetzt pass auf, Moment, Moment, so. In der Hoffnung, dass der Kumpel nix gspannt. Oh, der Kumpel gspannt. Oha. Oha, die andere Mieze kann was. Schau's an, die Mieze. Oh, hier, Martial Arts, Hashtag klickgeiler Wichser. Richtig. Oh, da gibt's gleich mit Pfeilbogen. Da gibt's gleich mit Pfeilbogen, da haben wir gleich fertig. Meinst du, das waren die letzten? Im Moment. Wir müssen schnell zur Oberstadt. Weißt, wie die über die Hängebrücke um mich springt? Ich tät mir 40 Mal in die Hosen scheißen, wenn ich's bloß anschauen tät. Ich glaub, das war's. Käfer! Na, abgestorben. Na, Käfer, da versteh ich keinen Spaß. Ich weiß jetzt net, wer da geschrien hat, aber ich glaub net sie, sondern er. Ja, ja, ja. Ja, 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 hab di schon trapsen gehört, hab di schon trapsen gehört. Mitzi, wo bist denn? Nimm den Schlüssel. Wie die Schlüssel alle ausschauen. Hat's da en einfachen Schlüssel, hat's der net da? Komm, ich will dir etwas zeigen. Ich weiß. Die Sonnenfinsternis kommt. Wenn es soweit ist, muss die Schatulle geöffnet werden. Passt schon, das ist wieder Die Verlockung der Schatulle ist sehr mächtig. Sie wird mich anziehen und probieren, mich in Versuchung zu bringen. Mit einer einfachen Lösung für unsere Probleme. Doch sie wird mir nur meine innersten, geheimsten Wünsche zeigen. Ich habe mich darauf vorbereitet, ihr zu widerstehen. Amaru hat die Schatulle noch nicht gesehen und dennoch beherrscht sie bereits seinen Geist. Das Volk ist Paititi. Wir können nur durch unseren gemeinsamen Willen überleben. Wenn Amaru Paititi nach seinem Willen neu erschaffen will, würde er es zerstören. Ja. Es gibt viele Bedrohungen von außen. Doch Risiken sind ein Teil des Lebens. Wie in der Früh beim Scheißen. Wir müssen ihnen begegnen, um uns selbst treu zu bleiben. Wie weißt du, dass du der Macht widerstehen kannst, wenn du sie hast? Das weiß ich nicht. Doch für den Fall, dass ich versage, wird das Purpurfeuer mich leiten und mein Versprechen einlösen. Wir müssen gehen. Was ist das Purpurfeuer? Es ist mein Schicksal. Es hat was mit Kukulkans Opfer zu tun. So? Der Legende nach wurden der Schlüssel von Chakchel und die Schatulle von Ixchel im Himmel geschmiedet, um einem einzigen Zweck zu dienen: Die Sonne zu zerstören und wiederherzustellen. Welchen Sinn hat das? Das Ritual kann nur während einer Eklipse vollzogen werden. Sobald es abgeschlossen ist, trägt der erwählte Avatar die Macht der Sonne in sich. Ah, deswegen. Nachdem er somit zu Kukulkan, dem Gott der Schöpfung, geworden ist, muss er diese Macht opfern und freisetzen, um die Sonne wiederherzustellen. Allerdings verlockt die Schatulle die Leute mit Visionen einer idealisierten Welt, die sie mit dieser Macht erschaffen könnten. Eine ihrem eigenen Geist entsprungene Fantasie, eine vollkommen neue Realität, deren Preis die Zerstörung der jetzigen Welt ist. Ja, aber wer hat denn das jemals da? Da war ja alles kaputt und wieder da. Wieso will denn das jemand tun? Wieso, warum? Keine Ahnung, ich bin dann so stark wie die Sonne. Die Macht der Sonne. Als einzelner Mensch, dann bin ich quasi der, wie heißt dann im Marvel-Universum, der Galactus, der Planeten frisst. Gut, Sonne ist jetzt kein Planet, das ist wurscht. Aber keine Ahnung, oder irgend so was Ähnliches halt. Hey, ich weiß nicht, was ich da davon halten soll. Scheiß auf Freiwild, Black Metal. Black Metal ist Krieg! Hashtag True! Das ist falsch geschrieben, das musst mit V schreiben. Hashtag True. Deinen Spiegel in das Purpur. Schauen wir noch schnell nach, wenn wir schon grad dabei sind. Herr Geibiffy, die Paititi-Unterhosen-Zipfelklatscher folgen nur ihrem Popofeuer. Und also, ich weiß nicht, was sich die Entwickler da manchmal gedacht haben. Es ist mächtig und macht dich verantwortlich. Mehr weiß ich nicht. Finden diese Käfer! Kreaturen auch mal den Weg hier rein? Kreaturen? Sie greifen an. In den Höhlen bei Paititi haben sie gegen Trinity gekämpft. Und an dem Altar mit der Schatulle haben sie mich attackiert. Meinst du die Yaksi? Yaksi? Louis. Sie waren groß und schnell. Schatulle macht Welt kaputt. Hungrig. Fast schon verzweifelt. Auf den Punkt gebracht. Danke dir, Louis. Sie sind mehr als das. Der Schlüssel von vorhin müsste passen. Black Metal ist Krieg. Hab ich schon lang nimmer gehört. Das bringt mich innerlich sehr zum Lachen. Da muss ich automatisch an weiß-schwarz bemalte Leut in Wäldern denken. Und das Allergeilste han die Black-Metal-Typen, die so maßlos übertreiben, dass sie sich selber weiß-schwarz anmalen, total schlecht schminken und dann irgendwo im Wald fotografieren. Geiler, Hashtag geiler geht nicht. Weil das hat nix mit der Musik zu tun oder sonst irgendwas, aber das ist so geil, das ist so geil peinlich, dass es unaushaltbar ist eigentlich. Black Metal ist Krieg! Was geschah mit den Yaxil? Da gibt's viele Legenden. Käfer! Es ist lang her. Aber Paititi verdankt ihnen seine Sicherheit. Sie beschützen es? Ich weiß nicht, ob es Patronengurt. ihre Absicht ist, aber im Grunde unmöglich. Ja. Greifen sie denn nie die Stadt an? Patronengurtgürtel und so geht man dann fort. Die Typen sind so geil. Eine Jeans, die so eng ist, dass ich eigentlich, weiß ich nicht, dass ich mir eigentlich meine Genitalien dafür abnehmen lassen muss. Moment, jetzt ist die Kamera verrutscht. Und dann der geile Patronengurtgürtel, schwarze, lange Haar, gefärbt irgendwie, total dünn, also geiler geht nicht. Und dann in den Wald rausgeguckt, grantig geschaut, so. Und irgendwelche Fotos gemacht und dann auf Schwarz-Weiß gedreht. Tut mir leid. Weißt du, jeder Black Metaler, ja, der diese Phase in seiner Jugend durchgemacht hat, hat das gemacht. Ich hab's nicht gemacht, ich war kein Black Metaler, Gott sei Dank. Ja. Patronengurt, Nietenarmband, Schweineblut und ein Wald in Norwegen. Fertig ist das Albumcover. Ja, stimmt. Stimmt. Und ein Holzhaufen. Ein Holzhaufen ist das Logo. Ich denke, Amaru plant eine öffentliche. Es tut mir auch ein bisschen leid, ich hab mit der Musik ja nie was anfangen können. Nein. Nicht unvorbereitet und mit Gefahr für die Schatulle. Aber die Jeans-Leggings, geil, geil. Und dann diese geilen Nike Air Max in weiß, in weiß. Das sind die allergeilsten, allergeilsten Metaler, die allergeilsten. Saubere Kutten, weißt du, gegen Kutten hab ich noch gar nichts. Weil ja Kutten mit Aufnäher und so weiter, ich find's auch ein bisschen grenzwertig, dass wenn man das 25. Lebensjahr und höher erreicht hat, dass man irgendwo auf der Straße einfach so beim Nicht-Fortgehen, ja, wenn man nicht in eine Metal-Kneipen geht oder in eine Metal-Disco oder sonst irgendwas, dass man da mit der Kutten rumrennt. Das find ich heute mittlerweile fragwürdig. Und auf Festivals gehört sowieso dazu, das ist auch klar. Aber das ist so ein geiles Bild, Alter, dass ich's nicht aushalt im Schädel. Der Moment, wenn's mit Corpse Paint durch den Regen laufst. Ja, dann wird vom Black Metal ist Krieg der kleine Emo-Mann. Für alle, die einen kleinen Emo-Mann nicht kennen, mal schnell auf YouTube danach suchen. Sei nicht traurig, kleiner Emo-Mann, wenn im Keller keine Sonne für dich scheinen kann. Wo muss ich denn überhaupt hin? Der Black Metal Scheiß hat mich jetzt schon wieder total auseinandergebracht. Scheiße. Die Menge könnte aufbegehren. Na, die Menge könnte aufbegehren. Hier lang. Ich tu nix. Folge ihr, folge ihr unauffällig. Die unsere Sicherheit und unser Leben bedrohen. Ihre Anführerin, Unuratu. Weil gerade jemand schreibt, Kiss ist eine der besten Bands der Welt. Ja, das ist richtig. Und nur weil sie die schwarz-weiß anmalen, sind sie keine Black Metaler. Ne? Was war, glaub ich, der Grund, warum sie sich angemalt haben? Das hab ich letztens erst irgendwo gelesen. Ich weiß leider Gottes nicht mehr. Aber irgendein ganz banaler Grund, warum sich Kiss angemalt hat. Ich weiß, greislig waren. Irgendein Scheiß. Also irgendein total banaler Grund, warum sie die angemalt haben. Und dann werden sie halt Weltstars. Ne? Eure Königin ist in Eine Opferung, eine Opferung. Aufpassen jetzt. Aber sie ist noch nicht verloren. Herr Anubis, merci fürs Zuschauen, gute Nacht. Bieten wir Kukulkan ein Opfer dar, als Bitte um Schutz vor der nahenden Sonnenfinsternis. Dieses Opfer. Kiss ist kein Black Metal, mein Leben ist eine Lüge. Ja, keine Ahnung, es gibt mit Sicherheit Leute, die Kiss vielleicht auch gar nicht kennen. Und bloß die Band sehen, also optisch, Albumcover oder irgendwas sehen und sich denken, nein, das mag ich nicht, weil schaut nach Black Metal aus. Ist keiner. Auch das Licht erblickt. Was für Bands magst du? Ich steh auf Parkway Drive. Ich kenn die Band, ich muss weiterspielen, okay? Das hab ich nicht aufgepasst. Ich drück einfach auf W und geh nach vorne, das wird schon passen. Oh mein Gott, was hör ich? Mittlerweile hör ich alles. Ich bin nicht mehr einer Musikrichtung zugetan. Meine Hauptmusikrichtung ist doch nach wie vor Alternative Rock, ja, und Nu Metal mag ich ganz gern. Ich bin groß worden mit so Sachen wie Linkin Park, Limp Bizkit, Korn. Korn mag ich ziemlich gern momentan. Was hör ich momentan ziemlich viel? Eigentlich immer gemischt. Kann's auch nicht sagen. Ich find zum Beispiel, das muss so, Amaru sprach von einem Ende der Gewalt. Für ihn ist das Mittel zum Zweck. Weißt du, wenn sie die Stormis rennen und dir bei lebendigem Leib am Brustkasten aufschneiden und aufbrechen und dann dein Herz ausschneiden. Alter, warum? Ah ja, da liegen schon ungefähr 15 Leute. Toll. Das hat's mit Sicherheit vollbracht. Wie heißt's? Alter Bridge find ich ziemlich geil, Chevelle find ich ziemlich geil. Was find ich noch so, so All-Time Classics, wo ich einfach schon immer geil find. Komm. Gut, bei Alter Bridge hat's ein bissel dauert, die hab ich ein bissel unterschätzt. Glauben ihm all diese Leute? Sie haben Angst. Käpp von dem. Wir sind gleich da. Das Grab ist hinter der Tür. Kann ma da auffischauen und zuschauen? Nein, kann ma net. Ich weiß net, Alter, die stechen neben mir grad reihenweis Leit ab, was ist denn das? Herr Gnilfriedhof, hast du schon mal die neue Single von Santana gehört? Ich find, die ist super geworden. Nein, hab ich noch net. Santana ist jetzt also was, was ich mir eigentlich net anhör. Eine meiner Lieblingsbands ist Tool, das ist richtig. Erklär ich ja jedes Mal, jeder, der Tool net kennt, aber sich mit Musik auseinandersetzt hat, was vergessen. Dauert ein wenig, aber wenn man die Musik mal einigermaßen verstanden hat, dann ist das ein Gesamtmeisterwerk, das du kein zweites Mal findest. Was haben wir noch so? Dann, ja, ich interessier mich auch für Rap, so ist's net. Ich find hauptsächlich aber Deutschrap ganz geil. Dauert nicht lang. Ich find alte Kool Savage Sachen ganz geil. Ich find alte Sido Sachen ganz geil. Ich find alte Beatfabrik, Prinz Porno und Prinz Pi Sachen ganz geil. Neie Sachen find ich Shindy ganz geil. Gibt's ja mehr oder weniger nimmer, soweit ich das irgendwie mitgekriegt hab. Puh, ja, das war's dann aber eigentlich auch schon. Englische oder amerikanische Rap-Sachen, ich weiß überhaupt nicht, wo ich hin muss. Ich renn einfach blind da irgendwo umeinander und fasel irgendeinen Scheißdreck. Was ist das? Öl. Ah, ich kann Öl. Ich hab Öl jetzt. Was mach ich damit? Das weiß ich nicht. Dann so komische Tiere, weiß ich auch nicht. Was find ich noch? Ami-Rap-Sachen find ich zum Beispiel ganz geil. Jurassic 5 find ich ganz geil, das ist ganz gemütlich. Mei, was hör ich denn sonst noch so? Das ist so gemischt mittlerweile. Da kommt ma auf, da kommt ma, hab schon gefunden. Hab schon gefunden, wo ma aufkommt. Da, spring, Missy, spring! Okay. So. Wir müssen quasi in die Bratzen da oben auf. Wie soll denn das vonstatten gehen? Kann mir das jemand sagen? Ah ja, hab schon gesehen. Hör ich schon trapsen. Da geht's los. So, dann müssen wir links einmal, links einmal. Dann bin ich ziemlich großer Alligatoah-Fan. Das ist in Deutschland unser größter Musiker, wenn's mich fragst. Der Typ liefert eine Show, der liefert Texte, der liefert alles, was so weit weg von Gut und Böse ist. Bloß hat er meines Erachtens viel zu wenig Aufmerksamkeit, weil seine Texte nun mal wahrscheinlich ein bissel zu provokant und ehrlich sind. Was find ich noch ganz geil? Tja. Gut. Jetzt sind wir wieder beim Thema Musik. Bei Thema Musik, da kann man immer drüber schmatzen, Leute. Immer. Musik geht immer. Musik ist wichtig. Nix haut dir deine Kniescheiben besser viere als, oder schneller viere als Musik. Und Depf. Nicht zu vergessen, Depf. Da kann's dir noch so schlecht gehen, Depf hauen auch deine Kniescheiben ganz weit viere. Ganz weit. Unendlich weit. Aber Musik ist schon auch wichtig. Kannst du sagen, was du magst. Sieht aus wie mein Eingang, da schwingen wir mit hoch. Bitte, schwing nicht so viel. Larry, schwing nicht so viel. Der Hans Mampf, du hörst doch maximal Zlatko Avsenik und seine Oberkrainer. Wie heißt das? Zlatko Avsenik und Oberkrainer? Kenn ich nicht mal. Kenn ich nicht mal, keine Ahnung. Lara, wo bist du? Im Kaisergrab. Käfer! Gleich habe ich, was wir brauchen. Wir sind bereit. Oh, wir haben gleich da. Du, wir haben gleich da. Wenn der Jonah sagt, wir haben gleich da, dann haben wir gleich da. Ich hab keine Ahnung, was ich die letzten 5 Minuten da. Der Inka-Einfluss ist unverwechselbar. Ja, das ist aber mal eine saubere Feststellung. Der Inka-Einfluss ist unverwechselbar. Das verzählst, nachdem du an dem Typ vorbeigegangen bist, der grad auf einem Podest Leit, einen nach dem anderen, ungefähr 20, schätzungsweise 20, das Herz ausgeschnitten hat. Kommst du daher? Oh, ich glaub, der Inka-Einfluss, der ist da. Der Imker, ja, der Inka-Einfluss, der Imker. Der Imker-Einfluss ist da. Hashtag rettet die Bienen. So. Wo haben wir was das da? Looten. Okay, Looten ist gut für uns. Oh. Alter, das heißt Slavko Avsenik. Ich weiß nicht, wer der Slavko Avsenik ist oder was das für eine Band ist, weiß ich nicht. Kenn ich nicht. Oh, Trailer Park, kommt gleich, vom Meister 77. Ja, Trailer Park natürlich auch. Kommt, kennst Captain Peng? Der Kult muss nach seinem Tod gegründet worden sein. Ich glaub nicht. Ist es ein Lied von einer? Okay, die Eklipse und der Reiher. Seranox, keine Dreieckstitten mehr, Scheißvieh. Was habe ich übersehen? Ich weiß nicht, warum sie sich den Anzug angezogen hat. Das gehört dazu. Trailer Park auch, kennst Captain Peng. Also Trailer Park lieb ich auch, aber Captain Peng kenn ich nicht. Hat Lopez das hinterlassen? Schande über mein Haupt, wenn ich sag, ich mag die Band, aber kenn das Lied nicht. Das Herz der Schlange. Willkommen in der Spotify-Zeit. In der Schale. Da übersieht man halt einfach viel. Das Herz der Schlange befindet sich in der... Hier ist sie! Ach, der Captain Peng ist also ein Artist. Dann kenn ich ihn nicht. Sie stehen da grad übrigens voll die Leit an. Ein Knittel schreibt Bibo. Ja, natürlich Bibo. Aber seine alten Sachen mag ich lieber. Und die mit dem Dings miteinander. Wie heißt denn? Der Neger. Ja, da darf man's sagen, er sagt's ja selber. Schickt ein Team für Croft. Der Liquid natürlich, ne? Unuratu. Falls ihr das seht, das war nicht abwertend gemeint, Verzeihung. Meister! Ist kein Lied, ist ein Künstler. Ja, ich hab's schon gelesen. Ich bin am Chat verfolgen. Ich soll halt eigentlich da aufpassen. Sie stirbt jetzt grad, Leit. Er muss jetzt Paititi. Und wir unterhalten uns über Kiss und ihre Bemalung im Gesicht. Er ist noch jung, aber sehr stark. Sein Wesen ist so edel wie sein Blut. Geh nicht, rede weiter mit mir. Komm, jetzt sparen wir uns das Gesoor. Hä? Vergiss nicht die Versuchung der Schatulle. Widerstehe. Widerstehe. Und ruf meine Mama und sag, dass es nicht. Wir alle erschaffen unser Schicksal. Herr Bruckmeier hat recht, es war klar, dass sie der breselt. Ja, Larry, jetzt komm, so eine innige Verbindung habt ihr jetzt auch nicht gehabt, dass du jetzt da das Trenzen anfängst, eine halbe Stund. Mit ihr. Aber mit dem Medaillon, das können wir brauchen, das ist auch was wert. Los geht's. Weiter jetzt, weil die Narrischen da kommen. Fix, Mari. Okay, ich muss da AK auspacken und ich muss ein wenig. Und Gaudi Nockert hat auch recht. Soll mal jeder schauen, wie die Grafik ausschaut. Haut schon wieder Vogel aus. Oh, wir haben in die Stauen drin. Herr Kali, lasst uns saufen, Kirchen anzünden und uns mit der Schrotflinte selbst erschießen. Hashtag true. Das ist ein bissel direkt und ein bissel heftig, aber die meisten Sachen davon unterschreibe ich. Zumindest auf alle Fälle den Teil mit Saufen und Kirche. So, was ist mit dir? Hey Chef, was ist mit dir? Kann man da irgendwie, was ist denn hier für ein Problem? Magst du da? Da bin ich im Plastik. Wer ist im Plastik? Ich bin nicht im Plastik. Was ist jetzt da los? Wo lauft denn hin? Ist der besoffen? Was tut er denn jetzt? Kann ich den da oben abstechen? Wenn ich euch einfach alle derschieß. Leit, wenn ich euch einfach alle über den Haufen schieß, wie wär denn das? Ja, da geht's. Oh. Hätt man fast übersehen, dass wir da auf F drücken können. Ich weiß nicht, wie sie es macht, aber sie beamt sich einfach von Typ zu Typ. Holy shit, Alter. Gehen wir uns gleich alle daher. Tu mal das MG aus. Tu mal das MG aus, da ist der Ruhe. So, einmal, zweimal, dreimal. Muss ich sich da lang umeinander tun mit euch Zigeuner, oder was? Aua! Schmeißen die mich mal. Wo denn? Also, da ist noch. So. Bist jetzt du noch nicht hin? Gut, ich schieß. Was, die haben scheiß Holzhelme auf! Ein Holzhelm hast du auf, du Zigeuner! Und ich schieß mit der AK rein! Wie viel Schuss wird denn der aushalten? Was ist da lang umeinander tun? Haben eh keine Zeit nicht. 16 Prozent haben wir. Was ist das wieder? Ich weiß es auch nicht, ich weiß es auch nicht. Ich weiß a net. Leute, ich weiß a net, was ich da will. Omega 3, vergelt's Gott für den Euro. Wo bist du? In Gedenken an meinen Namensvetter Omega. Hashtag rettet die Mods. Rettet die Mods. Seid mal nett zu die Mods. Press F for respect to the Mods. Respect. Bin unterwegs. Respect, Mods. Ich glaub, jetzt hast du gleich wieder Zero Deaths. Na. Sterben mer net. Du, da sterben mer net. Dann packen mer mit der AK aus, schießen mer ihn sauber ins Fressbrett, dann passt das. Passt das, ja? Da holt's heim, Sepp. Wo ist Unuratu? Was tut denn eigentlich der Jonah den ganzen Tag? Der ist doch a bloß da und telefoniert mit mir. Sie starb im Kampf. Weil der hätt daheim bleiben a können. Oh nein. Holzhelm eini. Ah, der Dampfexpress! Warum haben die indigen Völker ausgestorben? Kämen die Pfeil und Bogen zum Sturmkampf? Ja, so blöd bist du. Kommst mit dem Messer zu einer Schießerei. Wo ist denn das gleich wieder her? Aus dem Crocodile Dundee, glaub ich, oder so. Ich weiß nicht mehr. Aber das ist das Der Herr Gellmeier bettelt um einen Bann. Jetzt bist du der Anführer. Oh, ist ja lustig, Ficker. Oh, du Spacko. Oh, ist ja voll lustig und so. Slayer! Psst, ich will nicht so schreien. Ich glaub, die Frau ist schon im Bett. Eine Kriegerin. Oh, der Etzerli. Etzerli, jetzt dürfen wir nicht weinen. Ein Indianer kennt keinen Schmerz. Die Sonnenfinsternis naht. Wenn wir die Sonne nicht wiederherstellen. Ich finde die Schatulle. Der Kult von Kukulkan kriegt sie auf keinen Fall. Kukulkan, ja, ja. Kukul, Kukul. Beginnt mit den Vorbereitungen für die Grabkammer. Königin Unuratu lebt weiter. In uns. So, ja. Uchu. Uchu, Uchu. Hilf ihm mit dem Boot. Oh, Boot. Wir bereiten uns auf den Kampf vor. Die Rebellion muss siegen. Wir kommen zurück. Mit der Schatulle. Helga. Wenn ihr zurückkehrt, sind wir bereit. Au, jetzt wack, er schon wieder. Blau Wäschel. Warum hat die Farb nimmer gelangt, oder was ist denn los? Oh, jetzt nimmer bodeln. Bodeln. Ja, für das ist ein guter Jonah. Für das ist ein guter Jonah. Ja, was jetzt? Rudern. Wir fahren zurück nach Kuwaq Yaku und sehen dann, wie es weitergeht. Ja, ja, erst einmal tust rudern. Und dann sehen wir, wie es weitergeht. Oh, geht's denen noch besser? Cutscene, Kinder. Cutscene. Ich möcht immer wieder auf die Grafik hinweisen. Immer wieder. Das ist immer noch Ingame-Grafik. Immer noch. Auch in den Cutscenes. Oh, Chat enthetzen. Das ist ein schönes Spiel, wenn man Chat aktiviert. All das für ein weiteres Rätsel. Und was stand da? Das Herz der Schlange befindet sich in der Schale, unweit der Steingesichter. Klingt nach Osterinsel. Ist besser als nichts. Vermutlich, ja. Wir müssen die Schatulle finden, dann war's das endlich. Was ist das? Ein UFO! Was soll's denn sein? Oh Gott. Ja, natürlich haben wir Gatling Gun. Hey, servus, ich hab ein Holzboot. Ja, ich hab ein Gatling Gun. Jonah! Das sollt eigentlich Bigger Shout Tomb Raider. Eigentlich schon ein bissel. Mei, es sind halt Cutscenes, aber die haben schön ausgeglichen. Es ist nicht zu viel und nicht zu wenig. Wie sie jetzt die Lettentextur auf die Schulter zaubert hat. Jonah! Louis! Der Bockfotzenheli, oh ja. Jonah! Fucking Gatling Gun Sepp. Den haben wir auch schon lange nicht mehr gesehen. Den guten alten Bockfotzenheli. Ich hab sie direkt vor mir. Oh, wir werden gerade gefangen genommen. Keine Bewegung. Wag es ja nicht. Jetzt stieg noch! Oder jetzt hab ich mal nicht so fürchten, was knacken mit dem Hux. Ja, steh hei! Gut gemachte Kampfszene, kannst du sagen, was du magst. Ja, klar. Slayer! Merci dir, Alter. Merci, merci, merci. Slayer. Slayer. Hashtag Slayer, ab in den Chat. Flussbett! So, Freunde der Sonne! Ich bin immer noch nicht. Ihr wisst, was das heißt. Ihr wisst, was das heißt. Aber weißt, was wir jetzt noch ein bissel dän? Jetzt unterhalten wir uns noch ein wenig. Unterhalten wir uns noch ein wenig. Weiß ich nicht, gibt's immer was zum Unterhalten. Gibt's aber ein bissel ein, ne? Wo wir noch bei Ferien sind und ich hab auch Urlaub. Ne? Muss man gar nicht aufstehen. Hauen wir noch ein wenig einen Schmarrn ei. Wie es da weitergeht, das erfahren wir nächsten Montag. Wie jeden Montag. Wenn's euch gefallen hat, drückt's da unten auf ein Like. Yay! Weil wenn ich jetzt so tue und schalt jetzt um, dann meinen wieder 100 Leut, ich hör jetzt auf. Aber mir schmatzt ma noch ein wenig. Schmatzt ma noch ein wenig. So, was war jetzt da genau los eigentlich im Stream? Mein Bier ist leer. Ja, das ist der Standardsatz auf jedem Festival. Mein Bier ist leer! Timme! Helga! Mein Bier! So, wo waren wir vorher? Bei Musik waren wir wieder, gell? Kennst du Volbeat? Ja, ich kenn Volbeat und das eine Lied, das haben, das ist gut. Damit möchte ich sagen, für mich hört sich bei Volbeat alles gleich an. Den sei Stimm ist gut, ja, das soll jetzt nicht heißen, das verstehen jetzt wieder gleich, das ist nämlich wieder der Schlag Leut, wenn man sagt, Vollbier ist scheiße, Vollbier ist scheiße, was? Volbeat. Volbeat ist scheiße, die, wo sich dann sofort wieder persönlich angegriffen fühlen und sagen, ich kann einfach nichts damit anfangen. Ja, da hört sich für mich, hört sich jedes Lied gleich an. Jedes. Das eine Lied ist ganz gut, aber irgendwann hab ich mich halt abgehört da. Dann ist schon immer wieder mal gekommen, was hältst du von Böhse Onkelz, was hältst du von Frei.Wild, was hältst du von Rammstein und so weiter. Mit diesen typischen Deutschrock-Bands hab ich auch nie was anfangen können. Ich weiß nicht, warum. Ich mag einfach den deutschen Gesang nicht. Ich mag ihn einfach nicht. Ich weiß nicht, warum. Ich weiß nicht, warum. Ja. Kennst Los Brutalos, bayerischer Rap? Ja, kenn ich. Machen aber schon länger nichts mehr, soweit ich das weiß. Oder zumindest seitdem ich mich das letzte Mal damit befasst hab. Ja. So, jetzt haben wir noch 10 Minuten rein, damit's, weißt, das eh ist. So. Kennst Hurra die Gams? Nein, kenn ich nicht. Meister, Käpt'n Peng ist der lyrisch. Käpt'n Peng ist der lyrischste Deutschrapper, unbedingt horchen, Soko Sophie oder Pi. Soko Sophie oder Pi? Also ich kenn Prinz Pi. Käpt'n Peng. Den hab ich noch nie gehört. Hab ich noch nie gehört. Ist jetzt, jetzt warte mal, jetzt muss ich da erst einmal Tomb Raider ausmachen, weil sonst kenn ich mich ganz schlecht aus. Hans Mampf, ich find die Sachen von Helloween richtig gut, vor allem das aus die 80er. Wie kommst du jetzt auf das? Jetzt sind wir bei Filme. Du bist jetzt schon bei Filme, oder? Ja, ich bin auch sehr filminteressiert und Serien, ja, serieninteressiert mag ich jetzt nicht sagen. Weil ich nicht, wenn ich eine Serie anschaue, dann gibt's nicht viel, die ich mag. Die meisten wissen, welche Serien das ich mag, wie Breaking Bad und die erste Staffel von Prison Break und Game of Thrones natürlich und The Walking Dead bis Staffel 4, 5, sowas. Die letzten Staffeln sind alle kacke. Und so weiter und so fort, weißt du, was ist. Naja. Was hältst du von Volksmusik wie Polka, Böhmische und so? Mei, das hör ich mir nicht in meiner Freizeit an, ja. Das unterstreicht unser bayerisches Dasein, aber das hör ich mir nicht in der Freizeit an. Aber davor hörst der Dame an, vom Käpt'n Peng, ja. Ich werde mir nachher zu Gemüte führen. Ich werde mir jetzt gleich mal einen Tab aufmachen. Hier, Tab aufmachen. Machst du mal einen Tab auf. Käpt'n Peng. Also, ich weiß nicht, wir werden sehen. Ja, okay, der hat zig Millionen, okay, der hat zig Millionen Aufrufe. Da hab ich noch nie was davon gehört. Herr Pfanzl, weißt, mit einem Euro kann ich umgehen. Hurra, die Gems, hurra, die Madeln, hurra, die Buam und außer mit die Wadeln. Nein, kenn ich nicht. Kenn ich nicht. Schaust du Endgame an? Ja, natürlich schau ich mir Endgame an. Bin großer Fan dieser ganzen Marvel-Serie seit 2008. Ja, seit den Filmen. Since Iron Man. Kennst du Dreiviertelblut? Nein, kenn ich nicht, aber das hört sich für mich nach so Folkrock an. So à la Subway to Sally und Schandmaul und so. Das sind zwei Bands zum Beispiel, die Schandmaul vor allem finde ich eigentlich ziemlich geil. Und Subway to Sally, manche Sachen auch, aber manche Sachen von Subway to Sally sind mir dann wieder zu krass in diesem Folklore, ich weiß nicht, wie man das nennt, ja, drin, dass ich sag so, puh, ja, das ist schon sehr, sehr hart in dieser krassen, nennen wir's einmal, Nerd-Ecke, da wo ich dann nichts mehr damit anfangen kann. Kennst du Dame? Ich weiß nicht, nein, kenn ich nicht. Schau dir mal in HRG sei Insta-Story an. Ah, do schreckst di. Ich schau ma kan Harry Game mehr an. Kannst du darauf kurz reagieren? Auf was kann ich kurz reagieren? Was war da kurz? Birgi, geil, was du machst, du bist der Geilste. Xenia, das ist zu viel des Lobs. Geiler Name übrigens, falls du wirklich so heißt. Herzlichen Dank. 3 Stunden, mega geiles Teil. Ich weiß überhaupt nicht, um was es geht. Dampfexpress. So, ich schleich mi, muss mei Korpsbein abschminken und e Ziege opfern, bevor ich ins Bett geh. Hashtag true. Herr Dampfexpress, ich wünsche dir eine gute Nacht. Haben Sie einen angenehmen Schlaf und mach's bitte mit der Goaß kurz und schmerzlos. Ja? Und vergrab en Scheißdreck wenigstens im Wald, nicht, dass ich morgen in der Zeitung lesen muss: Narrischer mit brennender Zaunlatte opfert Ziege und bemalt sich wie am Fasching. Halloween, ja, das wird so geschrieben, ist ein Speed, ach so. Speed, okay. Ich mein, wir waren mal beim Film, das hab ich natürlich nicht gewusst. Moment, Halloween, ja, das wird so geschrieben. Ist e Speed-Metal-Band aus Hamburg, zieht einmal nei, was in I Want You abgeht. Ich weiß, wie sich Speed Metal anhört, ich kann mir einigermaßen vorstellen, was da abgeht. Naja, gut. Aber ich, wie soll ich sagen, Band Sabaton. Ja, den Sabaton, natürlich kenn ich den Sabaton. Den guten alten Sabaton, Metal, Leute, Metal, Leute. Da hau ich euch die Prügel naus. Da hau ich euch die Prügel naus. Mehr sag ich jetzt da nicht dazu. Ja, und mit so typische Bands wie, nee, was ist denn noch so typisch Altrock-Zeug, mit dem ich einfach nie warm worden bin. Ja, das hat schon seine Daseinsberechtigung und das versteh ich alles und das ist auch gut, aber ich hör's mir nicht an. So Sachen wie AC/DC und Motörhead und so, da wo ich mir dann denk, weißt, der Lemmy, ja, alle feiern den Typen so, so ist es mir echt wurscht, alles, was ich sag, ist, das ist alles, was ich hör. Mister Max, was war das jetzt? Vergelt's Gott für den Euro. Birger 1, Spoiler für Endgame. 3 Stunden mega geiles Teil und das Popcorn hat nicht gereicht. Ja, ich hoff's. Merci dir, Alter. Ja. Weiß jetzt auch nicht, was ich dazu sagen soll. Niemand spoilert mir Endgame. Den bann ich für immer aus alle Chats, Discords und Videos und alles und überhaupt und tu alles, dass der nie wieder irgendwas von mir sieht. Wer mir den Film versaut. Wird bei mir wahrscheinlich noch ein bissel dauern, bis ich den seh. Der Zelina schreibt, kommt am Freitag ein Stream? Puh, das ist eine gute Frage. Ich hab am Freitag eigentlich, da ich Urlaub hab, ja, ich hab diese Woche wieder Urlaub, hab ich am Freitag einiges vor, was Gartenarbeit und so Bullshit angeht, und da weiß ich nicht, ob ich auf die Nacht noch irgendwie Bock hab, mich vor einen Stream zu setzen. Und wenn, dann spielen wir Sekiro. Ja, Freitag ist so der Hardcore-Gamer-Tag, da spielen wir Sekiro. Und ja, da han dann auch weniger Leute da, weniger Donations, da geht's mehr um Gameplay, da geht's mehr wirklich um die Leidenschaft zocken, nicht um meine Blödelei vor der Kamera. Für alle, die das interessiert, wenn ihr am Freitag einmal einschalt. Aber was wir auf alle Fälle deren, ist, am Montag um 8 Uhr geht's weiter mit Tomb Raider vorerst. Herr Kreuzbott, vergelt's Gott. Slayer! Ich darf nicht so schreien. Ich glaub, die Frau ist schon im Bett, die schimpft mich dann wieder. So, jetzt passt Obacht. Jetzt zeig ich euch noch schnell was. Und zwar, jetzt muss ich erst einmal schnell schauen, wann kommt Release Close to the Sun. Leute, ist ja gut jetzt. Max, war ja mit der Zeit nicht gespoilert, das kann man ja noch. Ja, ich weiß, dass der Film genau 3 Stunden und 1 Minute dauert. Soweit hab ich mich auch informiert, so ist es nicht. Ich mag jetzt bloß keine wirklichen gravierenden Handlungsdinger, wer wen killt oder wer stirbt oder sonst irgendwas. Mag ich nicht wissen. Ich mag's einfach nicht wissen. So, Close to the Sun kommt 2019, das ist doch kein Gelogen. Das ist doch kein Gelogen, da gibt's doch schon ein Release-Datum, ich hab's doch schon gesehen. Close to the Sun, das ist ein Trailer, den schauen wir uns miteinander mal noch schnell an. Ja? Am 2. Mai, ja, das ist, jetzt pass Obacht, 2. Mai, das ist nächste Woche Donnerstag, Kinder, das ist ja schon bald. Das heißt, wir müssen bloß noch einmal Tomb Raidern und vielleicht machen wir dann am Mittwoch einmal Sekiro, wer weiß das schon. Und dann fangen wir auf alle Fälle am Montag drauf mit Close to the Sun an. Und was Close to the Sun ist, es ist ein Horrorspiel, eine Mischung aus Outlast und, fuck, wie heißt's? Fuck, wie heißt's? Die mit der Unterwasserstadt, wie heißt's denn? Ja, Pfanzelt! Spoiler, Dumbledore stirbt. Ja, der Will Smith und sein Hund auch. So. Close to the Sun kommt am 2. April. Mischung aus BioShock und Outlast, wie ich grad gesagt hab. Und da werden wir halt den Captain Peng müssen wir auflassen, das machen wir zu. Da schauen wir uns jetzt einmal schnell noch einen Trailer an. Und dann sagts ihr mir, was ihr davon halt's. Ganz einfach. Also ich werd's sowieso spielen. Von Marvel magst du am liebsten wen? Ganz klar en Spider-Man. Aber net den neuen Homecoming Spider-Man, sondern en Amazing Spider-Man. Der war cool, aber den werfen se natürlich aussi. Der erste Spider-Man, die ersten drei Teile, gibt so viel Leit. Es gibt so viel Leit, die sagen, die ersten drei Spider-Man-Teile han die besten. Da muss ich ganz ehrlich sagen, mit dem Drenzer Peter Parker, mit diesem, wie heißt denn? Was? Dame Stream Records, Ahu. Dame Stream Records, Ahu. Das werd ich jetzt aa mal schnell eingeben, das is heit aa schon e paar Mal gefallen und ich weiß net, was das is. Herr Keins, vergelt's Gott für dein Zwickel. Moment. Dame Stream Records. Was is das? Dame Stream Records, Dame 12 Millionen. Für was is das, glaub ich? Ach, du warst der, der mir den Typen geschickt hat, der diese Rap-Sachen über Spiele macht. Ja, ich hab's mir angehört. Jetzt weiß ich aa, was du meinst. Ich hab bloß en Namen vergessen. So, Kinders, mir schauen uns jetzt einen Close to the Sun Trailer an. Kurzer Teaser-Trailer, das haben wir hier, machen wir mal Close to the Sun Trailer. Wo haben wir? Dauert 1 Minuten 24, Close to the Sun Gamescom 2018 Trailer. Schauen wir uns doch einfach mal zwei Trailer an und schauen wir, was passiert. Ist das ein Vorschlag? Ist das ein Plan? Können wir das machen? Ja? Schauen wir uns einfach mal gemütlich einen Trailer an. Hier, Moment, ist da irgendwas auf, was keinem was angeht? Nö. So, hier, los geht's. Zuhören, los geht's. Wo der Kevin Netter schreibt grad, Slipknot is aa geil, ja. Werd ich nie vergessen, wie ich mir 1999 in der achten Klass das erste Slipknot-Album gekauft hab. In München damals noch im WOM. Und bin mit dieser CD gekommen, weil ich am Tag vorher auf MTV auf die Nacht Wait and Bleed gehört hab. Und diese Vollgasnarrischen mit der Maske gesehen hab und mir gedacht, wie geil ist das denn bitte? Dann bin ich in den WOM eingegangen und hab mir das erste Slipknot-Album gekauft, hab mir die ersten zwei Lieder angehört. Gut, das erste ist jetzt ein bisschen so, der hat sich das gecheckt, der hat sich das gecheckt, der hat sich das gecheckt, wo ich bis heute behaupt, der Typ, der Corey Taylor, sagt in dem Lied, er hat's nicht ausgecheckt, aber das ist ja wurscht. Und dann kommt Sick mit dem geilsten Anfangsriff, das ich jemals gehört hab. Ja, geiler geht nicht. Hab mir die CD gekauft, am nächsten Tag war ich dann in der Schul drin, hab hergezeigt, hey, woah, geil, gib dir das, was ich mir gekauft hab, und alle haben mich für einen Vollidioten gehalten. Werd ich nie vergessen. Alle haben sich gedacht, Alter, was sind denn das für Gestörte, was bist denn du für ein Gestörter, wer hört denn sowas an, bla bla bla. Dann hat's genau ein halbes Jahr gedauert und die ganze Schule, die ganze verfickte Schule rennt mit dem Slipknot-Pulli umeinander. Und ich bin da gesessen und hab mir gedacht, was seid denn ihr für Vollidioten? Aber gut. Trailer, Close to the Sun, werden wir demnächst spielen. 2. Mai kommt, morgen in der Woche kommt's raus. Los geht's. This is lead researcher Archer calling any survivors on this frequency. Is anyone out there? I repeat, this is lead researcher Archer calling for any survivors on this frequency. Is anyone... Rose? This is Nikola Tesla speaking, and unless it wasn't already obvious, this ship is under strict quarantine. There is to be no movement on or off the Helios. Ada, what the hell is going on? There's been an accident or sabotage. It doesn't matter. We need to get off this ship. Yeah. You can't run from life, Rose. Mehrere. So, es gibt noch einen Gamescom-Trailer, den schauen wir uns jetzt auch noch schnell an. Hoppala. Ich weiß nicht, ob das derselbe Trailer ist. Wenn es derselbe Trailer nochmal ist, dann tu ich's weg. Wart, ich möcht nochmal explizit darauf hinweisen: Violence, Blood, Nudity und Strong Language. Fehlt nur noch Alcohol Abuse. So. Anschauen. Actual Gameplay Footage. This is lead researcher Archer calling any survivors on this frequency. Is anyone out there? I repeat, this is lead researcher Archer calling for any survivors on this frequency. Is anyone... Rose? Ja, ist dasselbe. Selber Trailer nochmal, ich hab gemeint, das ist was anderes, ja, ist ja wurscht. Auf alle Fälle. Ich hab bloß den Trailer gesehen und hab mir gedacht, so, wieso wart ich nicht auf das Spiel schon seit 2 Jahren? Das ist ja perfekt. Also keine Ahnung. Kann sehr gut für den Stream sein. Sehr gut. Sehr gut. Sehr, sehr, sehr gut. Kann aber auch völlig in die Hose gehen, ja, haben wir auch schon gehabt. Wir werden sehen. Und zwar am Montag in einer Woche. Ja, ist schon soweit. Dann haben wir endlich einmal wieder ein wenig ein Horrorspiel. Nebenbei spielen wir ein bisschen Tomb Raider, ein bisschen nebenbei spielen wir noch Sekiro weiter. Das werde ich auch noch mit euch durchspielen. Egal wie lange das dauert, ein paar Hardcore-Gaming-Fans sind ja dabei, die das wirklich interessiert. Und da wird auch nicht so viel umeinander blädelt. Ja. Und dann kommt, glaube ich, in ein paar Wochen oder in ein, zwei Monaten, glaube ich, kommt dann noch mehr ein Spiel raus, das mich interessiert. Da werden wir uns jetzt auch noch schnell einen Trailer anschauen. Das ist mehr storygetrieben und vielleicht auch nicht so gruselig, aber erzählt vielleicht eine coole Story. Wieso liegt hier eigentlich Hirn? Wieso hast du eigentlich eine Maske auf? Guter Anlass zum If you know. So, was hab ich jetzt gesagt? Trailer anschauen von A Plague Tale Trailer. Ja? Ist, glaube ich, nicht so das Horrorspiel, aber es ist relativ finster, dreckig, vielleicht auch ein bisschen gruselig, wer weiß das schon, aber das werden wir jetzt gleich rausfinden. A Plague Tale: Innocence. Was ist denn das? Hä? Ah ja, A Plague Tale: Innocence E3 2018 Trailer. Ich weiß jetzt auch nicht, was wir uns da anschauen, den Minuten 20 Trailer haben wir doch einmal kurz, ey. Und erzählt, glaube ich, eine ganz nette Geschichte, aber ich lasse jetzt einfach mal den Trailer laufen, die erklärt eigentlich eh schon fast alles. Auf das freue ich mich auch sehr. Ist, glaube ich, auch sehr streamgeeignet. Dann drücken wir mal die Play-Taste. Wieso geht denn jetzt wieder nix? Grüezi, Alter, ja, weil wir vielleicht die falsche Szene da haben. Los geht's. I promise you, tonight we shall dine like kings. But the feast isn't on your plate quite yet. No! Go, Leon! Don't lose the scent! This sunshine won't last long. We're lucky to be in this house. Ah, die Grafik schon wieder. Das ist. Mother? Shh! You are to stay here with your brother. Move! Come on! I won't ask again. Where is your son? Amicia! You have no idea. Leave while you still can. Kill the sister! Take the boy alive! Must protect him. Are you stupid or what? I am not stupid! Ah, Gänsehaut hart. Ah, schaut das gut aus. I know you, Amicia de Rune. Amicia, you killed him. I didn't want to. There's something in the ground, Amicia. I'm sorry, I'm sick. No, no, no. Ja, danke, dass du mir das spoilerst, du Dreckstrailer. Möchtest mich du verarschen, oder was? Ah, okay, wird da schon. A Plague Tale: Innocence erzählt die Geschichte von diesem Geschwisterpärchen da oben und man hat ja eh grad ein bisschen was gesehen. Ich hab den Trailer selber noch nicht gesehen, ganz ehrlich, ich hab Gänsehaut. Ich hab nicht damit gerechnet, dass das so verfickt gut ausschaut. Holy shit, schaut das gut aus. Puh, schaut das gut aus. Jetzt freu ich mich noch gleich viel mehr drauf. Wann kommt das? Schön, ja, am 14. Mai. Also wir haben auf alle Fälle noch genügend zum Spielen über den Sommer. Ja, und dann bis dahin wird schon mal irgendwann einmal die fünf Kapitel von Visage kommen. Und ja, bis dahin schauen wir weiter. Da bin ich wirklich gespannt. Da bin ich wirklich gespannt. So, wo waren wir stehen geblieben? So, ich lese grad was, wo ich vorher schon was dazu erzählen wollte. Und zwar, was hältst du, der Dragonheart schreibt auf Twitch, was hältst du von Days Gone? Ich weiß, es ist für PS4, aber was ist deine Meinung? Meine Meinung ist folgende, dass ich mich lustigerweise heit mit einem Kumpel drüber unterhalten hab, wie man das vielleicht anständig hinkriegt, dass ich mir eine PlayStation besorge und die über eine Capture Card am PC laufen lass, hier mein ganz normales Stream-Setup hab mit Kopfhörer anständig und gut, das gibt's bei der PlayStation auch, aber mit Mikrofon anständig und nicht mit Boxen rundrum und nicht am Fernseh irgendwo auf der Couch vorn geht sowieso nicht, weil ich kann nicht von 8 bis um 10 dreimal in der Woche oder zweimal in der Woche besser gesagt streamen. Und was tut die Freundin dabei? Die geht dabei ins Bad und, wie nennt man das eigentlich, Schleudern bei Mädels? Weiß ich nicht. Und tüdelt dabei oder was weiß ich. Sondern ich besorge mir eventuell eine Capture Card, besorge mir dann eine PS4 Pro und dann Spiele, die ich alle auslassen hab und noch nie gespielt hab. Singst mir zum Geburtstag ein Gstanzl? Da können wir vielleicht drüber schmatzen. Schick ich dir. Schick ich dir. Kriegst du personal, konn ich überhaupt Gstanzl singen? Ich weiß net. Also das werren mer schon ausfinden. Das werren mer ausfinden, das werren mer einfach mochen. Und dann, wenns ihr da Bock drauf habts, ja, also ich hab vor allem Bock drauf, weil da so viel exklusive Spiele drauf sin, kemmen sin, die ich alle noch net gespielt hab, ja. Nehmen mer mal Days Gone, interessiert mich massiv, ja, das schaut sehr gut aus. Passt, glaub ich, auch ganz gut in Stream. Dann Red Dead Redemption 2, ja, ist natürlich für die meisten vielleicht schon wieder alt, aber mich interessiert's einfach, weil es wahrscheinlich ist ein Rockstar-Game, ja. Mehr brauchen mer nimmer schmatzen drüber. Was haben mer noch? Die ganze Uncharted-Reihe, ja, interessiert mich auch schon immer. Dann God of War interessiert mich, das neue God of War vor allem. Ich weiß gar nicht, was gibt's sonst noch PlayStation 4 Exklusives? Jetzt pass auf. PlayStation 4 Exklusivtitel. Die haben ja die Fünfer schon angekündigt, ja. Nun ja. Außerdem war PlayStation 4 und sowas, dass wir diese Spiele streamen können, ja, das war nur gerechtfertigt, die eierne Donations zu investieren, ja, in eine PlayStation, in eine Capture Card, in eine saubere, damit das sauber läuft und fertig. Das Spider-Man-Spiel tät mich interessieren. Dann interessiert mich natürlich, Herr Geibiffet, Madeln spielen Hand, was, Handorgel oder Findet Nemo? Was ist ein Handorgel? Ich lese das grad wieder falsch und check's grad net, aber Findet Nemo kann auch ganz lustig sein. Das ist auch was, was wir mal machen sollten. So blödel Deppen-Scheißspiele, die wo halt einfach schlecht sind zum Spielen. Kann vielleicht auch lustig sein. Spider-Man ist exklusiv, ja, tät mich auch interessieren, weil ich vorher schon mal gesagt hab, Spider-Man, Lieblings-Superheld aus dem Marvel-Universum. The Last of Us, natürlich, The Last of Us. Hab ich noch nie ganz durchgespielt, noch nie. Warum? Weil ich halt einfach keine Zeit nicht gehabt hab und weil ich einfach der PC-Zocker bin und mich nicht vier ins Wohnzimmer stundenlang sitz und spiel am Fernsehen. Ne? Mach ich halt einfach nicht. Und dann kommt das 2, The Last of Us 2 interessiert mich natürlich dann auch. PS4 zu. Die hast doch schon fünfmal gezahlt, du Verrückter. Ja, alles gut. Nein, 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 nein. Es ist alles genug, ja. Die letzten 3 Monate waren weit mehr als genug. Da kann ich mir fünf Playstations kaufen davon, okay? Alles cool. So. Handorgel und Handorgel. Ja, jetzt hab ich's verstanden. Ja, ja, jetzt hab ich's verstanden. Ich hab's, wie ich's gesagt hab, ich hab's nicht verstanden. Days Gone, was haben wir da noch? Gut, ich bin nicht so der Autorennspiele-Fan. Was ist das da? Warum wird da als Exklusivtitel, ist das Tomb Raider? Dann Horizon Zero Dawn. Das hat auch so massiv gute Bewertungen abgestaubt, dass ganz aus ist. Möcht ich auch gern spielen. Also keine Ahnung, da gibt's nochmal ein ganzes Set von Spielen, das wir durchhauen können, die rentiert sich allein schon deswegen. Hey, ein neues Headset oder wie? Die hab ich tatsächlich geschenkt gekriegt. Und zwar nicht von euch, sondern der Kumpel hat's mitgebracht, weil's er nicht mehr braucht, der hat sich ein neues gekauft, weil er sich auch kein halbe Spinde zu hab ich von meinem Akku da und fertig. Und hab's ihm für einen Zehner abgekauft, für einen symbolischen Zehner. Naja, was hältst du von im Wald schlafen, Survival und so? Ich bin tatsächlich, also, ja, sowas kann ganz geil sein. Mit den richtigen Leuten ist sowas ganz geil. Aber so richtig Survival, da bin ich jetzt nicht so der Typ dafür. Ich schau mir das gern an, ja, Bear Grylls et cetera. Das ist ziemlich amüsant zum Anschauen. Aber sonst selber tät ich's nicht. Weil warum auch? Manu G. schreibt: Grüß dich, wann kommt ein neues How-To? So schnell nicht, dafür kommt am Sonntag ein komplett neues Format. Und ich bin gespannt, was ihr sagt dazu. Findet Nemo kannst auch machen, Hauptsache kein Fortnite. Wir werden mal kein Fortnite spielen. Vorher spiel Barbies Ponyhof oder Hello Kitty Traumland Simulator, keine Ahnung. Hashtag Geldsack. Ja, ich mein, ihr seid da alle dabei gewesen. Ja, da waren teilweise Streams dabei, da kann ich mir an einem Abend, kann ich mir fast eine Playstation davon kaufen mit alle Spiele, wo ich gerade aufgezählt hab. Ja, und das ist gut investiert. Ja, das ist wieder in den Stream investiert, ihr habt was davon. Brauch ich kein schlechtes Gewissen haben. Ja, also baue ich mein schlechtes Gewissen ein bisschen ab. So ist es nicht. Und meine Steuerausgaben. So ist es auch nicht. Was hältst du von Queen und Disturbed? Mei, Queen hör ich selber nimmer. Queen hat den Status, den Queen nun mal hat, und das zu Recht. Disturbed hör ich ebenfalls seit 1999, glaub ich. Da hab ich mir das erste Album von Disturbed gekauft, mit Down with the Sickness und so weiter. Das, wo halt auch jeder kennt. Ja, ansonsten, es gibt viel zu viel Games für uns. Herr Hollhut, das stimmt nicht. Irgendwann gängen's aus. Was? Birger, Lieblings-YouTuber. Simon Endrasser, es ist mir eine Ehre. So, wo haben wir? Was hältst du vom Landwirtschaftssimulator? Oh, da ist jemand noch nicht lang dabei. Also da muss wirklich hart an alle Ecken fein, dass ich einen Landwirtschaftssimulator auspack. Wie geht's dir und der Birgerin und deine, was, und meine Kleinen, wie es mir, die blenden, Frau Kerndl, blenden natürlich, passt schon. Hallo, vergeht's gut, spielst du einen Train Simulator, stundenlang am Hebi umeinander nuckeln, kennt man ja. Ja, es is ja schon noch 10, da fehlt sich nix. Celina schreibt, Vampire Bloodlines, das is das Neie, oder? Das is das Neie, was kommt. Schauen wir uns doch en Trailer an, wie war denn das? Das müssen wir da dalassen. Vampire Bloodlines 2, oder? Das is der zweite Teil. Das is der zweite Teil. Muss man da den ersten Teil gespielt haben? Ich kenn den ersten. Vampire Bloodlines, ist das nicht uralt? War das nicht Vampire the Masquerade? Ist das nicht von 1998 oder so? Ist ja wurscht. Vampire the Masquerade Bloodlines 2. Ah ja, das heißt sogar so. Announcement Trailer, ESB. Ich möcht en normaler Trailer sehen. Cinematic Announcement Trailer. Den schauen wir uns jetzt einfach an. Du, den schauen wir uns an. Für was haben wir denn da? Trailer, ab geht's. Aufdrehen und zurücklehnen, anschauen. Ich glaub, das is nämlich auch ein Spiel, das wir spielen können. Schauen wir mal. This city will bleed you dry. You're young. You'll fight over scraps. Sauber, Florschlag haben wir ins Fressbrett. I like. Safety is bought with blood. Yours. Theirs. Ours. Make one mistake, and it's over. Here, no one's hands stay clean. Ja, Schluss hat da immer mehrere Tage. You will come to despise it as much as I do. But I've waited so long to see it again. Gut, was hab ich jetzt in dem Trailer gesehen? So Parkour-Einlagen. Ich hab offensichtlich so Kräfte, wo ich mir Zeug herbewegen kann. Ich bin offensichtlich ein Vampir, weil ich jemanden ins Ding beiß. Muss man sehen. Keine Ahnung, da ist ja unten drunter gestanden, no actual Gameplay oder irgendwie so, oder Gameplay-Footage, keine Ahnung. Also es ist noch keine Gameplay-Szene und richtige Grafik gewesen da oben. Abwarten. Wann kommt das? Weiß das jemand, wann das kommt? Mag ich jetzt nicht nachschauen, aber ist ja wurscht. Aber keine Ahnung. Düster, blutig, vielleicht eine geile Story, vielleicht sogar ziemlich sicher eine gute Story. Schaut danach aus zumindest. Kann man mal auf die Liste setzen, auf alle Fälle, tät ich sagen. Tät ich sagen. Der Wolpertinger, vergelt's Gott, Blut, überall Blut. Ja, wer hätte das gedacht? Es geht um fucking Vampire und dann wird sich gewundert, warum da Blut ist. Ich hab's vorher schon im Chat gelesen. Was hast du denn gemeint? Dass Papierflieger basteln und in die Tauzieh-Weltmeisterschaft einziehen. Was, weiß ich nicht. Das Spiel heißt Bloodlines. Was hast du gemeint? Also, ich weiß es nicht. Ist ja wurscht. Machst du mal eine Playlist auf Spotify mit deinen ganzen Liedln? Das ist leider Gottes nicht so einfach, da ich gecoverte Musik benutze für meine Lieder und dann kann ich das nicht einfach so auf Spotify tun. Und ich hab mich immer noch nicht damit befasst, wie man das auf Spotify tut, sag ich auch ganz ehrlich. Da hat sich schon einmal jemand mit mir befasst, der hat mir das zeigen wollt und ich hab einfach keine Zeit dafür. Und wenn, dann möchte ich diese Musik gern nei machen. Ja, ich weiß nicht, ob das dann Hip-Hop bleibt. Das ist ein ganz anderes Thema. Ganz anderes Thema. Der Toxe schreibt, der Witcher 3. In Witcher 3, da hab ich 250 Stunden drin verbracht, jedes Fragezeichen, jedes Rüstungsset, jedes kleine Miniteil durchzuspielen. Ja, en Witcher werd ich nimmer angelangen. Also zumindest nicht im Stream. The Surge ist auch recht blutig. Ist The Surge nicht dieser deutsche Dark Souls-Klon mit diesen Robotern und so? Ist das wirklich blutig? Das hab ich sogar mal kurz gespielt, das hab ich sogar mal ganz am Anfang, wie YouTube bei mir vor 2 Jahren angefangen hat, den Durchbruch zu bringen, hab ich das einmal kurz gestreamt. War nicht schlecht, hat mich jetzt aber auch nicht vom Hocker gehaut. Zu der Zeit hab ich auch grad Dark Souls gespielt und da kommt's halt nicht an. Da die Frage immer und immer wieder kommt, wann kommt wieder ein Kruzifix, wann kommt wieder How-To, wenn ich Lust drauf hab. Am Sonntag kommt ein komplett neues Format. Und wenn's da Bock drauf habt, dann gibt's das erst einmal eine Zeit lang. Ich hab einfach keine Lust mehr nach dem 35. How-To immer wieder dieselbe Scheiße und noch schlimmer ist beim Kruzifix. Immer wieder dasselbe, immer wieder dasselbe, immer wieder dasselbe. Im Prinzip sind's nichts anderes wie 0815 Reaction-Videos. Es war a kurze Zeit ganz cool. Ja, ich kannt jetzt der klickgeile Birger sei und kannt a Kruzifix nach em annern machen, immer dieselbe Scheiße oberleiern, aber nö. Ich hab einfach kaa Lust momentan. Und wenn a schönes Thema kommt, auf das ich grad Lust hab, dann kommt wieder a Kruzifix. Und das nächste How-To kommt auch, ja, ich hab net gesagt, ich hör auf damit, aber das kommt nimmer so wie vorher, dass da alle 2 Wochen a How-To oder a Kruzifix kommt. Das wird net nochmal passieren. Was hammer da sonst noch? Ja, was ich heiß so Birger. Gesehen, ja, gesehen, das schreibst du immer noch. Mein Gott, es tut mir jetzt schon fast leid, dass ich dei Nachricht so oft übersehen hab, wahrscheinlich. Wenn du seit einer guten Stunde wahrscheinlich schreibst, ja, ich heiß wirklich so. A Vierer Kruzifix gibt's noch gnua Saupressen. Ja, aber die machen net alle denselben Scheiß. Ja, die machen alle denselben Scheiß. Und wenn mir noch einer irgendein Beitel von irgendeiner Fleischkäse-Semmel schickt, Alter, dann krieg ich's Kotzen. Weil's einfach langsam, ich versteh halt auch net, warum man das net verstehen kann. Wir seit fast 2 Jahren, ja, im Mai werden's jetzt dann 2 Jahre, wie ich täglich mit Minimum zweistellig Nachrichten zugeschissen mit dieselben Beitel, dieselben Videos, immer wieder dasselbe: Birger, mach einmal, mach einmal, mach einmal. Es nervt einfach nur noch. Ja? Sind wir uns mal ehrlich, es nervt einfach nur noch. Und ist mir scheißegal, ob irgendein Spacko auf sein Preisschettel Fleischkäse-Semmel für 2,50, da ist mir egal. Ganz ehrlich, es ist mir scheißegal. So, wer's kauft, ist selber schuld. Keine Ahnung. Der Fischi schreibt: Hey, Alter, wo kommst du eigentlich her? Ich komm aus Landau. Da ist auch jemand noch nicht recht lang dabei. Ich bin eigentlich YouTuber. Für die Leute, die mich nur aus den Streams kennen, ich bin eigentlich, ich hasse das Wort eigentlich, YouTuber. Ja, so mag ich mich aber eigentlich gar nicht nennen. Ich weiß nicht, warum. Ich weiß nicht, weil dieses Wort YouTuber ist so negativ behaftet. Irgendwie. Aus irgendwelchen Gründen. Deswegen mag ich mich nicht YouTuber nennen. Ich nenn mich einfach, ich bin der Birger. Aus Amen. Und wenn du meine Sachen anschaust, dann hoff ich, musst lachen. Wenn du lachen musst, hab ich meine Arbeit gut gemacht. Und wenn's dir gefallen hat, lass ein Like da. Mehr mag ich nicht. Für mehr bin ich nicht da. Und da steht der Alleinunterhalter, hä? Ja, ich bin der Alleinunterhalter. Wie wär's mit Fallout 4? Fallout 4 hab ich auch, ich bin ein riesengroßer Fallout-Fan, bis Fallout 76, das hab ich nach 5 Stunden wieder deinstalliert, weil ich nicht gewusst hab, ob mich Bethesda vielleicht verarschen möchte oder ob, weiß ich nicht, was das soll. Und da hab ich so viel Zeit drin verbracht in Fallout 4, dass ich das auch nicht mehr streamen mag, genauso wie in Skyrim und alle anderen Bethesda Games. Sammelst du was, außer irgendein Zeug in Tomb Raider? Wie schreibt der Charles von Kurz, wie meinst du, sammelst du was, so Achievement Hunting und so weiter? Nicht wirklich. Nicht wirklich. Ich mein, ich freu mich, wenn ich durch Zufall irgendwie so ein Achievement ausziehe. Das ist ganz nett. Aber ich sammel sowas nicht. Nicht wirklich. Also da hat mich noch nie interessiert. Ich komm aus einer Zeit, da hat's sowas noch nicht gegeben. Da war sowas auch nicht wichtig. Und ich bin ein bisschen enttäuscht darüber, wo sie diese, ich mein, ich bin ja einer von diesen alten, ich spiel, seitdem ich 5 Jahre alt bin, ja. Das sind gepflegte 25 Jahre und mehr. Und ich bin traurig über diese DLC-Politik. Ich bin noch trauriger über diese Mikrotransaktionen-Politik in Spielen. Ich bin noch so traurig darüber, dass unfertige Spiele einfach auf den Markt geschissen werden, die vorher mit demselben Entwicklungsgeld in die Werbung gepresst worden sind. Und das ist was, da will ich richtig, aber was soll ich machen? Was soll ich machen? Keine Ahnung. Was soll ich machen? Das ist halt nun mal so. Und so Achievements hat's da einfach nicht gegeben. Und das hab ich für immer schon fragwürdig gehalten, wieso soll ich's machen? Das ist nur künstliches Spielentling, Ziegerei, diese Achievement-Geschichte, dass ich mein Online-Pimmel meinem Kumpel sagen kann: Ja, schau her, mein Online-Pimmel im Spiel ist länger wie deiner. Anstatt dass man sich wie in die guten alten Zeiten auf die E-Taste trifft und dann einmal 10 Runden spielt und dann schieß ich dir mit der AK 10-mal hintereinander in die Fresse und dann frag ich dich nochmal, ob deine geschissenen Achievements irgendwas gebracht haben. Aber wer da Bock drauf hat, um Gottes Willen, der soll so viele Achievements sammeln, wie er will. So, wo sind wir? Ich mein so etwas wie Briefmarken und Bierdeckel. Ah, so was meinst du? Briefmarken, sammel ich irgendwas? Ja, Warhammer-Figuren. Herr Fatzelt, wenn ich in einer Ritterrüstung vor deiner Tür stehe, was passiert? Dann mach ich nicht auf. Was denkst du denn, wenn ein Ritter vor deiner Haustür steht? Herr Fatzelt, was sind denn das für Fragen? Ich sammel Warhammer-Figuren, tatsächlich. Da komm ich immer wieder mal einmal im Jahr drauf, so, hey, jetzt hab ich Bock auf irgendeine ruhige Beschäftigung. Dann sitz ich mich da her, Licht runter, bau meinen ganzen Scheiß auf mit 5 Millionen Farben, Figuren, Scheiß und Klump und fang's Bemalen und Zusammenbasteln an. Was sammel ich sonst? Sammel ich irgendwas? Nicht wirklich bewusst. Nicht wirklich bewusst. Utensilien fürs kleine Nerdregal. Wie seht man das von da? Weiß net. Machen wir mal so. Utensilien fürs Nerdregal. Und das wird immer mehr. Und meine Liebe zu, wie soll ich sagen, zu Warhammer und Citadel und überhaupt und sowieso, seht man da mit die Claymore Saga, zweimal Hero Quest komplett übrigens und zwei von vier Add-ons dazu. Für die zahlst du auf eBay mittlerweile so viel Geld, dass du in die Hosen scheißt. Ja, das ist eigentlich das Einzige, was ich sammel. Und wo ich, der Pfandl schreibt so, ich bin Cosplayer, da muss man sich nicht entschuldigen für Cosplay. Das ist eigentlich auch was, das tät mich auch interessieren, aber da fehlt mir die Zeit und wahrscheinlich auch das Talent dafür. Oh, der Fanboy wird groß begrüßt. Herr Fanboy, Mister Chris, habe Dritterli. So spät noch da. Hast den Trachtman fertig? Wie schaut's aus? Klär die Leute auf. Ist der Trachtman 5 fertig? Ist er fertig? Ich weiß net. Also ich kann ja mal so viel außerspoilern, ich hab noch nix zum Übersetzen gekriegt. Dementsprechend glaub ich, er ist noch nicht ganz fertig. Aber es dauert nimmer lang. Und mit nimmer lang mein ich nicht Wochen oder Monate, sondern Tage. Dauert nimmer lang. Der Nico Sander schreibt: Verfolgst du Game of Thrones? Ja, selbstverständlich. Bin auf dem aktuellen Stand, Staffel 8, Folge 2. Eine der besten Serien. Nicht die beste, aber eine der besten. So. Tja, jetzt haben wir wieder mal gepflegte halbe Stunde überzogen. Ich wollte eigentlich um 10 nach 10 aufhören und 10 Minuten schmatzen. Jetzt sind wir bei 2 Stunden 39. Jetzt können wir weiter schmatzen auch noch. So, wo sind wir? Verfolgst du Game of Thrones? Was haben wir ansonsten noch so? Brr. Brr, was haben wir sonst noch so? Naja. Weil ich immer grad immer wieder les, Until Dawn. Das ist auch perfekt dann für den Stream mit PlayStation. Spendenaufruf für Trachtman-Comic-Serie. Die nicht mir spenden, ihr Volldeppen. Am Chris spenden. Der Fanboy, der da grad irgendwo im Chat herin war. Das ist der Kläuber Chris. Er ist der Erschaffer vom Trachtman, nicht ich. Ich übersetz bloß auf Boarisch. Ja? Das ist eine, wie soll ich sagen, das ist eine Hand wäscht die andere. Er zeichnet für mich ein paar Sachen, ich übersetz für ihn ein paar Comics. Ja? Das ist alles cool. Alles cool. Ich bin nicht der Erschaffer vom Trachtman, ganz wichtig, sondern der Kläuber Chris. Nicht mir jetzt für den Trachtman spenden, da krieg ich en Vogel. Habe die Ehre und gute Nacht an alle. Herr Gehsteigpanzer, hauen Sie sich ins Bett, habe die Ehre. Hast du Sons of Anarchy gesehen? Nein, mit der bin ich irgendwie nicht warm geworden. Weiß nicht warum. Die Birgerin feiert das ziemlich. Wie gesagt, ich bin nicht so der Serienmensch. Ich brauch eben so lange, bis ich in eine Serie eikomm. Und dann, wenn ich aber dann einmal drin bin, dann frieß ich's. Vikings zum Beispiel. Da ist die erste Staffel so miserabel synchronisiert. Mister Reporter, vergelt's Gott für den Euro. Zitate Fanboy Heft 5 geht morgen in Druck. Ah, siehst das, Trachtman 5 geht morgen in Druck. Ich weiß nicht, wie lang das dann dauert, aber lass mal eine Woche dauern, dann gibt's ihn. Ja, also lang, lang darf's nimmer dauern. Ich lass euch dann schon wissen im Stream. Der Chris wird mir schon Bescheid geben. Das nehme ich mal an. So. Stimmt, bereitet euch einmal lieber aufs Maibaumstellen vor. Ja, lang habt's nimmer. Gute Woche noch. So. Birger, das mein ich doch auch, ist ein Aufruf für Leute mit Hirn. Ja, lehn di mal nicht zu weit aus dem Fenster mit der Annahme. So. So, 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 wo sind wir? Wo sind wir? Birger, tu mir den Gefallen, such einmal nach dem Spiel The Bunker. Ist echt gut. Würde interessieren, ob's dir gefällt. Jim Beam, Grüße an Jack. Merci für deinen Euro. Der Johnny Walker sagt, ah, hey, du, vergiss mich nicht. So. The Bunker. Was ist The Bunker? Ist das das Erste Weltkriegs-Horrorspiel? Ist das das? The Bunker Trailer. Das ist kein Spiel, das ist ein Spiel. Moment, ich muss kurz in die Vorschau luren. Ich muss kurz in die Vorschau luren. Okay, ich tu das jetzt einfach einmal schnell her, weil es ist ein Spiel, es schaut bloß aus wie ein Film. Hab ich nicht kommen sehen. Moment, mein Gott, ich tu das falsch her. Ist wieder eine schwanger aus, es geht's auf Zeiten, die Keiben. Herr Becks, und die sagen, ich darf mich nicht zu die Biere stellen. Ja, ganz ehrlich, Herr Becks, darfst auch nicht. Darfst auch nicht. Also, das ist ein Point-and-Click-Adventure, oder? Die hab ich früher sehr geliebt. Mittlerweile ist mir ein bissel zu träge. Deswegen tu ich's jetzt einfach weg. Ohne mehr dazu zu sagen. Es ist vielleicht privat, für den Stream ist es nix. Privat, vielleicht kann man mal reinluren, aber für den Stream, glaub ich, ist nix. Dann, glaub ich, schreibt der Herr Philipp Kafuta, schreibt schon ein paar Mal, Sekiro, Shadows Die Twice. Hab ich privat schon durchgezockt. Wir haben im Stream hier auch schon einmal angefangen damit. Kommt, wenn, dann nur spontan am Freitag. Weil's einfach zu hardcore-game-lastig ist. Und mein Publikum, ihr alle, hat's doch auch relativ, Bex steht irgendwo zwischen Teer und Apfel und zwischen einem Rohrreiniger. Merci dir. Sekiro, ja, gibt's, wenn, dann bloß spontan am Freitag. So, ja, was soll ich jetzt sagen? Freunde der Sonne, heut haben wir eh maßlos überzogen. Jetzt ist 10:45, jetzt schleicht euch verdammte Scheiße nochmal ins Bett. Herzlichen Dank fürs Einschalten. Wenn's euch gefallen hat, an alle, die grad zugeschaut haben, das ist ja auch wurscht, dann drückt auf Like-Button, weil andere YouTuber machen das auch, bloß die haben so die Songs, bevor der Stream überhaupt losgeht. Jetzt tust du erst einmal, bevor du überhaupt siehst, was für eine Scheiße, dass ich produziere, drückst du so unten mal auf den Like-Button und dann hast du's eh vergessen nach 2 Minuten, weil du von meinem Scheiß so kurzzeitig einen Schlaganfall gekriegt hast und dann, ihr wisst schon, was ich mein. Freunde der Sonne, vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Vielen Dank fürs Moderieren. Heut war offensichtlich ziemlich viel Stress im Chat. Das werde ich nachher dann noch lesen oder morgen. Louis, mit dem bayerischen Bier auf Wacken bist du der King. Du bist mit dem bayerischen Bier überall der King, aber in Wacken kann ich's mir erst recht vorstellen. Das stimmt. Merci für den Euro. Merci für alle deine Donations. Merci für alle eure Donations. Ich weiß nicht, wird wieder was nicht angezeigt. Das werden wir uns kurz einmal noch schnell anschauen. Das werden wir uns kurz einmal noch anschauen. Übrigens, ich hab grad so ein bissel innerlich beschlossen, ich werd mir PlayStation eine Capture Card besorgen. Mehr Spiele ist mehr gut. Außerdem interessiert's mich wirklich auch privat. Bloodborne gibt's ja auch für PlayStation. Oh, das wird lustig. Das wird wirklich lustig, glaub ich. So, wer hat jetzt da grad was da lassen? Das hab ich wieder nicht gesehen. Der Herr Geibeffe. Nicht geh, ich hab noch Pulver zu viel. Nein, ich bleib doch nicht für Pulver. Das muss der mir jetzt schon langsam wissen. So. Merci an alle neue Mitglieder. Das, glaub ich, waren heut auch wieder zwei, drei neue. Merci fürs Zuschauen, merci für eure Likes, für eure Kommentare, merci für den kompletten Support an euch alle. Ihr wisst es eh, wie es ist. Das nächste Horrorspiel kommt bestimmt. Da warten sehr viele Leute drauf, nämlich heut in eineinhalb Wochen schon. Ich wünsche euch ein gutes Nächtle. Habt noch schöne Restferien. Wir sehen uns am Montag um 8 nochmal mit einer Runde Tomb Raider oder vielleicht einfach mal nochmal mit Sekiro. Wir werden es schon sehen, auf was ich grad Lust hab. Und jetzt schleicht euch ins Bett, sonst kriegt ihr schön Sau. Ha! Guter Witz zum Schluss. Bis Montag. Schönes Wochenende euch. Vielleicht sehen wir uns am Freitag mit Sekiro. Wer weiß das schon. HB. Ah, mit was wir uns auf alle Fälle sehen, ist am Sonntag mit einem neuen Video. Ja nicht vergessen. Ja nicht vergessen. Und zwar auf die Nacht um 7. Und jetzt schleicht euch. Habe die Ehre.